Nix is hergericht, nix is hergericht, Kruzifix, Kruzifix. Hallo, Mic Test 1, 3. Hi, hi, ei, Popeye. Geht da was? Geht da was? Hallo, hallo, hallo. So, wie ihr schon seht, der Chat schaut anders aus. Chat kaputt. Ne, geht da was? Ich glaub schon. Also, wart. Wart einmal. Hallo? Geht da was? Wo kommt denn eigentlich der Ton her? Wo kommt denn eigentlich der Ton her? Hallo? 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 Wo kommt denn eigentlich der Ton her? Ah, ich glaub, es geht. Ich glaub, ich hör mich doppelt. Ich hör mich doppelt. Hört ihr mich? Was ist denn da für ein Ton? Hallo? Nein! Ja, gut. Siupsasbürger, geh frei mi scho af den Stream. Mir wor su langweilig, i hob mei ganze Budn butzt und a Seck müllt. 7120 Liter Müllseck XD. Erst einmal merci. Ja, Leit. Ja, warum soll es auch heut anders sein? Ich schau schon wieder so aus, als wär ich der Zwergenmann. Mein Maika, merci! Habe der, bin heut auch wieder am Start. Hashtag eine ins Viech. So, alles Popo-Männer. So, jetzt warte mal, jetzt tun wir mal so, damit ich nicht ganz so winzig ausschau. Moment. Hab ich! Evans, Birger, Montag, 8, am 30.03.2020 habe die Ehre an. Jetzt hacken wir erst einmal den Haufen ein. An den Gechillten, an den Simon Gaming, an den Ritzing, an den Mister Tobi, an den BMX, an den Wix, an den Project Hardstyle, an den Brezensalzer, an den Martin, an den Nikolai, an den Magnus, an den Kev, an den Hageneder, an den Aldi. Hashtag geldgeiler Wichser, Alter. Wichser. So, jetzt warte mal. Seit wann lest denn der eigentlich jetzt wieder jeden? Was ist denn jetzt wieder anders? Warum lest er denn jetzt wieder in jeden Scheißdreck vor? Krieg schon wieder, krieg schon wieder, krieg schon wieder vor! Warum lest er denn schon wieder in jeden Scheiß vor? Was ist denn das schon wieder? Stop it! Stop it! Was waren denn das? Waren das Twitch-Donations? Ich weiß nicht, was ist denn wieder für ein Rotz? Was ist denn das wieder? Was ist denn das wieder? Warum? Ich hab nix da! Nix hab ich da! Auf einmal geht's, ist wieder irgendwas anders. Warum? Warum ist jetzt wieder was anders? Kann mir das mal jemand sagen? Chat geht nicht. Restart, warte mal, so schaut der Stream normal, der Chat normal aus. Wow. Login. Login, wie denn im Video, du Trottel? Was ist denn das wieder? Was? Kruzifix. Angesorgter Scheißdreck, Angesorgter. Herr Spranger! Merci dir. So, jetzt warte mal, ich muss jetzt da mal schnell reinschauen. So, Donations. Was ist denn los mit dir? Langsam, Alter. Langsam. Alter, wer war denn das jetzt? Ich komm nimmer mit. Oh nee, vergelt's Gott für den Zwickel, Herr Captain Eichhorn, Moment. Sebastian Krause und Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft, wer war der andere? Da hat wieder irgendjemand mit dem Zehner geschmissen, ich hab's da genau gesehen, oder hab ich's richtig gesehen? Ich weiß es nicht. Mein Gott, nix geht, das ganze Internet, Leit, ohne Scheiß, das Internet auch noch abgehackt. Jetzt hört's halt auf, jetzt, was ist denn los? Endlich was Gescheites. Quarantänetag 11. Ja, für mich nicht. Ja, chillt's, chillt's, chillt's. Ich muss was einstellen. Endlich wos Gescheites im Fernsehen und außer damit Raute Quarantänetag 11. Herr Spranger, merci. Schmiede, merci. So, jetzt bei Obacht. Ich hab das dumpfe Gefühl, heut müssen wir leider Gottes wohl über uns übergehen lassen, dass die Tussi alles vorliest. Auch die dezenteren Donations. Jetzt pass auf. Alertbox, Donation, Donation. Wir stellen da Text-to-Speech aus. Aber bis ich das wieder find, Alter, mein Gott, warum stellt sich das halbe von selber aus? Und ach, leck mich doch am Arsch, Alter. Ja, lassen wir's einfach. Lassen wir's einfach. Wie geht's euch? Seid's gesund? Seid's so, is fit? Wir spielen halt Half-Life. Warum ich so behindert da sitz und ich muss ins Headset schmatzen? Das ist mein Mikrofon heut. Ja? Ich bin übrigens dabei, endlich da herin das Bürostudio, einfach mein Kinderzimmer. Sagen wir's, es ist einfach mein Kinderzimmer. Franziska! Was? Ferrero Birger, warum denn? Warum denn? Was heißt, Robbie, was heißt top vorbereitet? Was kann ich dafür, wenn sie, ohne dass ich irgendeinen Handstrich tue, immer irgendwas ändert? Hör jetzt gar nichts mehr. Haben wir jetzt soweit. Hör ich gar nichts mehr. Du kannst Sachen da batzen, wenn's gescheit druckst, wo im Ingame. Das haben wir letztes Mal schon rausgefunden mit der Dosen. Da müssen wir vielleicht mal mehr Sachen ausprobieren. Erst einmal habe ich die Ehre an die Twitch-Zuschauer. Ja, die sind auch ganz fleißig. Ich kriege einen totalen Kollaps, wenn der Chat so ausschaut. Da muss ich kotzen. Ja? Da muss ich kotzen. Ja, Eichhorn, vergelt's Gott für den Euro und vergelt's Gott nochmal für die Mitgliedschaft. Mister Aris K. Max schreibt, kannst du mich bitte grüßen? Ich komm aus Kam. Kennst du das? Na, Kam, nie gehört, Alter. So. Jetzt pass Obacht. Jetzt weiß ich aa net, was mit dem. Wo is mei Getränk? Das is da. So, ich hab a bissel im Büro umeinander bastelt, da seht ihr aber noch nix, weil das hauptsächlich meinen Schreibtisch betrifft. Ich bin leider Gottes noch net fertig. Things were improved. Und ich hab mir a paar Sachen bestellt, unter anderem Poster und Beitel selber gemacht und machen lassen, die wo da hinten kommen und da an d'Seiten hinkommen und da hinkommen und da vor mich hinkommen wieder und so weiter und so fort. Aber das muss ich alles am Wochenende wahrscheinlich machen. So. Wo haben wir stehen geblieben? Wie geht's mir? Mir geht's blendend, Alter. Mir geht's blendend. Was hast du noch net rasiert? Zu was denn, Alter? Zu wo? Ich geh net aussi. Also, jetzt geh ich gar nimmer aussi. Ich geh sonst schon in Feier aussi, aber jetzt geh ich gar nimmer aussi. Ich muss zu was rasieren, Alter. Was ist das? Kommt da überhaupt noch ein Ton jetzt oder net? Ich versteh's net. Kommt jetzt gar kein Ton mehr. Mattel, vergelt's Gott für den Zwickel, Alter. Hey, ein Ton? Warum habt's denn hier so ein komisches Rauschen im Desktop-Sound? Keine Ahnung. Weiß ich net, was ich da sagen soll. Weiß ich net, was ich sagen soll, Alter. Ton kommt an auf alle Fälle. Okay, das ist zumindest schon mal etwas. Ah, das ist gut. Ich kann ja mittlerweile unterm VR zocken. Ich hab mir übrigens, das Leberkastorten zum Geburtstag. Was? Du hast, was? Nein, wo ich dere schreiben, ich krieg eine Leberkastorte. Ein Leberkaskuchen. Geilster Scheiß. Franziska! Merci dir für deinen Fünfer und wann's du immer Geburtstag hast, alles Gute. Rasieren wird überbewertet, ja? Der Tobi 46 hat's verstanden. Calm ist circa 20 Kilometer weg. Mister RSK Max, das war Spaß, dass ich Calm net kenn. Okay? Okay. So. Ja, was tun wir jetzt? Jetzt haben wir noch 3 Minuten, jetzt tun wir noch ein wenig onizuzeln. Moment, und dann spielen wir sauber Half-Life. Wenn ich mich richtig erinnert hab, oder richtig erinnert hab, ich hab mich noch überhaupt an gar nichts erinnert. Was redet? Was, weiß ich nicht. Was red ich denn? Mister Madwash Kaiser, dere Birger, hast du das Manspreading-Problem mit deinem DX Racer? Was, Manspreading? Druckstellen an die Oberschenkel? Hashtag Berlin. Nein. Druckstellen an der Oberschenkel. Ich mein, der sportliche Sitz, der ist ja. Tamara! Vergelt's Gott für den Zwickel. Jetzt muss ich nachlesen, was da gestanden ist. Kann ich's wieder nicht lesen. Leute, jetzt chillt's halt. Hirschi, servus, wie schaut's aus in der Arbeit? Läuft noch alles rund? Es läuft immer alles rund. Aber gut schaut's nicht aus, muss ich auch dazu sagen. Also für mich läuft rund, aber es schaut nicht gut aus, aber gut. Messerer, servus, wie gehabt, zweiten Stress gehabt und wie Zeit. Leute, wir sollten da noch irgendwas lesen. Chillt's halt einmal eine verdammten Knirschein. Servus, wie schaut's aus in der Arbeit? Läuft, das haben wir schon gehabt. Der Captain Icon, wie geht's Internet hingemacht? Besser, Mann. Ja. Meister! Du bist doch auch schon Ewigkeiten Mitglied dabei. Wahrscheinlich reaktiviert sich das automatisch immer während dem Stream. Merci für die Mitgliedschaft, Alter. Küss dein Auge. Was, man sieht meine Maus? Man sieht deine Maus. Was für Maus? Wo? Wo? Wie geht's in den Kaboom? Haben wir schon gesehen. Ich kann doch nichts mehr lesen. Passt schon. Birger Überforderungslevel 9000. Du hast es ja fast, Alter. Ich setz jetzt dann das Teil auf und dann lass ich mir am Arsch lecken und dann spielen wir einfach. Dann ist sowieso eine Ruhe. Dann ist einfach eine Ruhe. So, jetzt werden wir mal genüsslich aus dem Kruge zuzeln. Also man sieht meine Maus im Chatfenster. Ja gut, das ist der Grund. Normalerweise schaut ja der Chat so aus. Achtung. So, das ist der ursprüngliche Chat. Ja? Offensichtlich hat das Programm aber heute einen DDoS in die Fresse gekriegt und jetzt geht's halt einfach grad nicht. Jetzt hab ich improvisieren müssen und meinen Monitor abfilmen, wo ich mir selber einen Chat anschau. Ja, so schaut der Chat bei mir aus. Original 1 zu 1. Wer war jetzt das wieder? Fix Mare, Franziska, wer kommt da aus Calm? Ja, unterhalt's euch per Donation. Ich freu mich. Ah ja. Was sagst zum Corona? Was soll ich sagen dazu? Hurensohn is er halt. Was soll ich sagen dazu, Alter? Ja, dann log dich halt ein. Ich weiß nicht, wer jetzt nicht streamt, dem kann ich nicht erklären. Das ist in einem Video. Der Chat ist in einem Video, das zu euch übertragen wird. Wieso? Da kann ich keinen Text einschreiben, Kinder. Das geht nicht. Kennst du das? Das geht nicht. Warum ist der Chat blau? Weiß ich nicht. Was macht er so? Er leuchtet blau. So, dann hab ich noch was improved. Und zwar hat mir irgendjemand, Special Greets, ich hab leider jetzt grad jetzt seinen Namen nicht im Kopf, weil eh gnadenlos überfordert und überhaupt, den super tollen Tipp gegeben für so eine Kabelhalterung fürs Headset. Also fürs VR-Headset. Das ist übrigens eine Valve Index, weil ich schon wieder 180 Mal gefragt werde, was ist das für ein Ding, für ein Headset. Jetzt pass Obacht. Da hab ich heit einmal sauber en Schlagbohrer rausgeholt. Und Kruzifix is mei Hosenträger. Das wird halt wieder peinlich, aber da mach ich zuerst das Fenster klar, dann sieht man's net. So. Net aufs Mikro klopfen, kommt net gut an. Entschuldigung, ich hab net aufs Mikro geklopft, ich hab wahrscheinlich das Headset einfach hingelegt. Verzeihung, Verzeihung, Verzeihung! Moment, ich leg das ganz vorsichtig jetzt da so hin. So, her. Dann haben wir jetzt da zwei so Gummiringerl. Ja, und dann können wir das da an der Deck aufhängen. Und dann haben das da so gespannte Würsteldinger und dann zieht man das Kabel noch. Ich hoff, es funktioniert ganz gut. Ich hab's bloß einmal 5 Minuten getestet und mir denkt, wird schon passen. Ansonsten hab ich jetzt da zwei Hakel an der Deck. Hilft aa net. Mister Devil Deluxe, vergelt's Gott für die 5,49. Ich hab nichts mehr vergessen, grinsendes Gesicht mit Schweißtropfen. Hoppala, das war Kuppel rausgehauen. Verzeihung, Verzeihung. Merci dir, Alter. Merci an euch alle, die wo jetzt da wahrscheinlich übersehen hab, es tut mir leid. Nur dazu hör ich Donation aa net richtig, weil ich das Headset net auf hab. Herr Moser, das ist blaues Licht, was macht das? Es leuchtet blau. Das ist blaues Licht. So. Was macht es? Es leuchtet blau. Legendär. Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen. Aber wieso liest er denn jeden Scheiß halt vor? Ich weiß nicht, was sich wieder umgestellt hat. Es ist jedes Mal irgendein anderer Dreck. Jedes Mal. Vom Captain Roger Händel konn i net auf mir sitzen lassen. Wer hat was wo sitzen lassen? Beste Freunde never Kohle, Mann. Was? Ich versteh kein Wort, oder? Sollte gleich mit dem Erste-Hilfe-Koffer in Stellung gehen, Sanka. Sollte gleich mit dem Erste-Hilfe-Koffer Da wird nicht so viel umeinander gehaut. So, Kinder, wir fangen mal jetzt an. Jetzt ist Ruhe. Herr Jager, merci, Freaky Nicky, merci. Wer kommt jetzt da noch? Meister, merci. Hellblade 2, wenn's rauskommt. Weiß ich noch nicht. Ich müsste erst einmal das Einser nachholen. Schauen wir mal, vielleicht. So, jetzt vielen lieben Dank, Kinder. Wir fangen mal jetzt an, weil sonst kommen wir nicht recht weit bis um 10. Nein! Flo! Servus, Brudi, Habibi, wie geht's der Bandscheibe? Ja, mittelmäßig gut. Da ich Computerdepp bin, geht's meiner Bandscheibe nie gut. Merci dir, ich bau dabei auf. Servus, Brudi, Habibi, wie geht's der Bandscheibe? Wenigstens das hab ich vorbereitet, schau. Marius! Bist Beste, oder? Brudi, Beste, Brudi! So, jetzt pass auf. Jetzt hier, Mino. Jetzt Mikrofon eigentlich soweit? Ja, ich glaub schon. Jetzt pass auf. Was? Liebe Grüße von der Metzgerei, was? Metzgereifachverkäufer. Schuss, Bruder! Ich werd dich niemals bei deinem echten Namen nennen. Ich nenn dich forever Schuss, Bruder. Was ist das jetzt wieder? Tamara! Jetzt lasst's mir mal aufbauen, fix mal. Dankeschön für deine Mitgliedschaft. Beste Mitgliedschaft, Brudi. So, kriegst en Wampenklatscher. Nein, wir begeben uns nicht aufs asoziale Niveau vom Excel 95 oder wie der heißt. Ist der nicht weggebannt worden? Warum auch immer, ich weiß nicht. Ja, Frau Plötz, ist gut jetzt. Nein, mein Internet kackt da. Ja, dann hilft's auch nicht. So, jetzt pass auf. Ja, ich pass jetzt nicht mehr auf, es hat ja nicht ganz sauber. Holt's euer Fotz jetzt. Ich glaub, dass ich en Schlaganfall krieg gleich. Mir gern spielen. Ich hätt das Ding vielleicht vorher aufhängen sollen. Ich hätt das Ding vielleicht vorher aufhängen sollen. Mein Problem ist, ich komm nämlich nicht auf. So, Moment. Ja, freilich fällt's Headset gleich runter, weil's ja wurscht ist. Hammer's ja. Hammer's ja. Das, Memo an mich, das muss ich das nächste Mal vorher aufhängen. So geht das nicht. So geht das nicht. Na, Kinder? So geht das nicht. Freilich fahren wir am Kabel ein wenig umeinander. Was ist, seht ihr das? Ihr seht es leider nicht. Ich bin genau hinterm Chat, gell? Ich bin genau hinterm Chat. So, ich merk schon, dass das ein ultimatives Gefiesel ist, diese Scheiße da aufzuhängen. Bin jetzt schon wieder lästig. Ich krieg jetzt schon wieder einen Vogel, Alter. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Ich sing euch dabei ein wenig was vor. Ich bin ein Rasensprenger. Was soll ich machen? 14 Tage lang, was soll ich machen? So ein Durst. Schönes Lied. Schönes Lied. Sieht man mich jetzt da? Nicht? Moment, Chat aus. Weißt du was, tun wir die Chat-App weg. Ja, gleich viel besser. Schau, jetzt kommt's Kabel von oben. Like a boss, Alter. Like a boss. So. Dann werden wir, und ja, ist mir auch klar, dass das gefährlich ist mit dem Rollstuhl. Raiden, Schnauze jetzt! Bürgergenick. Ja, dann geht's wieder. Der andere hat er gesagt, er hat einen Sanka bereit. Das ist eh wurscht. Und beim Knackbrot ist generell wurscht. So, wir starten das Spiel. Wir starten das Spiel, wir starten das Spiel, starten das Spiel und schauen mal, ob's geht. Wahrscheinlich geht's nicht, weil heute ist irgendwie so ein Tag, heute ist so ein Tag, Alter, Weißt du was, Alter? Heit is so ein Tag, Alter. Da muss ich brechen. Also entweder körperlich oder innerlich oder das kannst du aussuchen. Kannst du aussuchen, Alter. So, jetzt schauen wir mal, jetzt schauen wir mal. Herr Captain Eimer, jetzt siehst du den Bier gleich fliegen. Ja, jetzt chillen wir mal. Ich bin zwar, normalerweise ist ja jeder handelsübliche Computerdepp ein Grobmotoriker, aber das ist mir ausnahmsweise erspart geblieben. So, was ist jetzt da? Sagt mir da schon was. Hallo! Hallo! Hallo, hallo! Seht ihr mich? Bis wenn die Berufsgenossenschaft wieder sendet. Ja, die sollen mir am Arsch lecken, die interessieren sich sonst auch nicht für mich. So, was ist jetzt da? Ich tät gern, hallo, ich tät gern. Ah ja. I see, I see, Funst, Funst. So, Kinder, wir tauchen ab in. Was ist das wieder? Herr Wienhorn, merci dir. So, Ruhe ist jetzt. Headset auf. Jetzt chillt's halt einmal. Steel Bomber, Glückwunsch zum neuen Bürgermeister. Tut er nicht, was? Tut er nicht weh? Was? Ah, ja, stimmt eigentlich. Wir haben einen neuen Bürgermeister. Und der ist so alt wie ich. Offensichtlich haben die Leute endlich einmal was richtig gemacht im Leben. Jetzt muss er nur noch was können. Wo hast du das wieder gelesen? Auf Facebook hast du das wieder gelesen, ne? Sag's, wie es ist. Sag's, wie es ist. So, jetzt binden wir den Scheiß da einmal fest. Dann machen wir so. Dann zeigst du mir, wo meine zwei Controller sind. Und dann leckt's mir am Arsch. Hoffentlich geht das mit der Scheiße da von der Deck oben runter. Jetzt warte mal. Warte mal. Das ist ganz cool gemacht. Da kommt dann automatisch so ein Seilzug mit. Seht ihr das? Ich weiß nicht, sieht man das? Wahrscheinlich in dem kleinen Fenster nicht. Aber ist ja wurscht. So, Kinder, jetzt ist ja Ruhe mit der scheiß Donaterei. Fix Mari, holla Stall und 17 Mal in Pfotzen geschissen. Her mit dem Klump. So, her mit dem, wer war denn das? Wer war das? Popomann. Hashtag Popomann. Ab in den Chat. So, Ersteindruck, währenddessen dieses Kabel da oben umeinander hängt, ist ganz okay. Wenn ich jetzt da so, wie weit komm ich eigentlich? Wo bin ich eigentlich? Wo bin ich? Hallo! Hallo! Ah ja, mir wird nach wie vor sauber angezogen. Ja, das geht schon. Ja, das geht schon. Es geht mir, ja gut, jetzt hängt's mir im Gesicht umeinander und nicht an die Füße. Wer wurschtelt denn da schon wieder? 1 Euro, dass der Gummibandel in 20 Minuten abgerissen sind. Das sind Informationen, von denen will ich nichts hören. So, wo ist jetzt, sagt mir meine Gichtbratzen. Seht ihr meine Gichtbratzen? Seht ihr das eigentlich? Das tät mich mal interessieren. Das heißt, Moment, schalten wir mal um, damit ich meinen Chat lesen kann. Was ist das? Das ist mein Steam-Account, der geht keinem was an, das seht's aber ihr sowieso nicht. Da kann ich Chat lesen, das ist schön. Das ist schön, Alter. Ja? Hier, weiß ich nicht, ich hab schon gesehen, ich muss das Kabel da direkt über mich tun. Ja? Ich hab noch einen zweiten Nagel, wo ich's einhängen tät, das wär wahrscheinlich angenehmer. Wahrscheinlich, aber es geht schon. Ja, mich nervt's nicht. Es geht auf alle Fälle nicht da herunten im Weg um. Das ist gut. Das ist wirklich gut für uns. Ja, das ist also hauptsächlich für mich. Kai, Schnauze jetzt! Was, du wirst die jetzt noch mit deinem Kagel aufhängen? Ja, dann ist es auch wurscht, dann ist wenigstens eine Ruhe endlich. So, Wichsgriffin, nice. Weiter, Kapitel 3. Ist oder wird? Das hier ist die, was, das ist hier die Frage. Okay, gespeichertes Spiel laden, jawohl. So. Das haben wir wieder da, den Teil, den ihr nicht seht, und das muss ich mir erst gewohnen. Ich hab da voll die geile Stadtkarten vor mir und seh genau, wo ich bin und so. Das ist cool, das ist nice. Jetzt halt Schnauze, jetzt fangen wir endlich zum Spielen an. Hallo! Ladevorgang läuft. Drücke zum Starten auf Trigger. Trigger. Oh, okay. Okay. Okay, ich hab ne Knarre jetzt. Die ist leer. Bis gegangen so, so. Ja, okay, passt. So, wo haben wir da eigentlich, wie ist das, wie hat das da gleich wieder hingehauen? Okay, gib mir mal das. Das Erste, was ich gern hätt, ist, jetzt muss ich jetzt mal schauen, wie das gleich wieder gegangen ist. Okay, komm schon zurecht. So, Headcrab is just ahead. Dance the boogie woogie. Oh, schau hier. Schön, wie er mit dem Arsch wackeln kann. Schön. Ich bin mir auch nicht so ganz sicher, was der Arsch ist und was nicht, aber I like big butts and I cannot lie. Other words can't deny. So, jetzt, irgendjemand hat gesagt, man kann Sachen zusammendrücken. Er offensichtlich aber nicht. Ich find's so, bäh, pfui Deiwel. Ich find's so interessant, wie sich das Viech. Oh, der Schatten sogar schon hier, das tanzt in der Luft. Bäh, bäh, bäh. Jetzt halt einmal Start! Kann man die Stretch. Stretch and Adieu. So. Oh, mir hammer ja tatsächlich genau an derer Stell. Kabi, du nervst mich jetzt schon. Hab ich schon gesehen, das muss ich anders konstruieren. Vielleicht sollt ich meine Sachen mal ausprobieren, bevor ich irgendwas tue. So, mir gehen da selbstverständlich nicht ohne Knarre obe, ja, das is einmal aa amtlich. Mir müssen da obe und die Taschenlampen holen, wenn ich mich richtig erinnere. So, wie schaut's eigentlich bei euch aus? Bei euch schaut's gut aus. Das is doch was. So, mir springen jetzt da einfach obe, mir hammer brutal. Zack. Meine Güte, ist das dunkel hier. Dark. Everything all right? Nope, I'm good. I'm good. Okay, mir müssen leise sein, weil ich keinen Bock nicht hab, dass da jetzt irgendwo Chernobyl-Viecher daherkommen. Knarre vorhalten, is wichtig. Immer halten wie ein Gangster. Kinder, beim Schießen immer halten wie ein Gangster. Trifft man besser, heißt's. Ich hab übrigens immer noch einen Helm auf. Das werds ihr wahrscheinlich, seht's ihr leider Gottes nicht, weil euer Sicht is ein bissel beschränkter als meine. Das is schade. Vor allem so ein bissel was von der rechten Seite is bei euch irgendwie abgeschnitten. Ich weiß jetzt auch nicht, gell? Ich trau der Sach nicht. Achtung, Tschernobyl-Zipfel. So. Ich trau dir nicht. Ich sag das, wie's is. Ja? Da wächst der Tschernobyl-Zipfel aus die Datteln raus. Ich weiß jetzt auch nicht. Geht's noch asozialer? Ah ja, warte mal. Gibst du. Befestige eine Taschenlampe am Gravitationshandschuh. Ja, wie? Bup, bup, bup. Oh, das ist das Menü. Wie tu ich das? Wackel du nicht so umeinander, weil. Leck mich am Arsch, ich sag das, wie's is, gell? Kannst du mir gleich mal gern haben. So, wie? Machen wir so. So. Oh, thank God. Oh, leck, is das gut. Okay, gib mir sofort wieder Knarre. Das geht nicht gut aus, sag ich dir, wie's is. Wie geht das gleich wieder? Ah ja. Hab schon gesehen. Das tut. Oh, leck, Alter, bist du behindert? Okay, jetzt wird's eklig. Oh, leck, Alter, bist du. Wo bist denn? Hau ab! Hau ab! Ich mag nimmer. Ich mag nimmer. Was sind denn das wieder für Viecher? Warum? Oh Gott, die sind sogar noch so schwer, dass ich's mit zwei Händen nehmen muss, oder wie? Okay, leck, Alter. Du Wichser, warst überhaupt nicht. Bäh, schau hin, der blubbert. Schau, wie er blubbert. Schau hin. Pipi. Okay. Wer schmeißt? Schnaunzen. Simsei. Habe durch das Österreich, bin aber da, viel Spaß. Merci für deinen Drilling, Alter. Viel Spaß. Puh. So, jetzt passen wir auf. Jetzt müssen wir Tests durchführen. Ich hab jetzt da noch fünf Schuss in der Pistole. Fünf. Ich lass jetzt das da außer. Zack. Dann nimm ich ein neues Magazin, tu es rein und hab 10 Schuss verbraucht. Das heißt, da werden sogar Patronen drin angezeigt. Seht ihr das? Wie stark ist denn eigentlich das? Ja, okay. Im Rucksack können nur volle Magazine aufbewahrt werden. Was ist denn das wieder für ein Blödsinn? Wie kann man das ausleihen? Wo hab ich jetzt das Magazin da? Hey, du Penner! Du Penner, du! Kann man die. Schauki, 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 Schauki. Oh, er ist mein bester Freund. Komm, hug me, hug me. Oh. Oh, du schaust innen ein bissel ekelhaft aus. Geh weg! Wo ist mein Magazin? Da! So, muss ich das jetzt umeinander tragen, oder wie? Jetzt, warte mal, dann machen wir jetzt so. Jetzt tun wir wieder rein. Des nemmen mer mit. Un ihr asozialen Arschlochviecher, Kruzifix, Alter, ich seh mi schon die absolute Panikschirm jetzt bei so was. So, die haben jetzt gar nicht lang umeinander. Kinder, oh, is des, oh, leck. Ah, leck mi am Arsch, Alter. So, mache mer mal en Ton an. Was? This is fine. Was is fein? Lass mi. Lass mi. Ich hab die ultimative Todesgänsehaut. Alles klar, das is das Schlimmste, was ich. Okay, Abflug. Da uff wern mer nimmer kemmen, oder? It's really dark. It's very dark, was du nicht sagst! Can you just talk? About what? Okay, weiter. About anything. Literally anything. Well, I think that given our situation, your irrational fear of the dark is actually quite appropriate. You know, I can give you easily 100 reasons to be terrified. Okay, that was my fault. I'll be more specific next time. Schnell raus da! Flashlight. Ah, leck mi doch am Arsch, Alter! To the dark. Oh, yeah? Meaning it should go on automatically when the lights go out. Ich mag net, dass finster is! Das is mir wurscht, ob das, weiß ich net, was is das? Mami, ich brauch en Flakscheinwerfer! Kinder, ich mag en Flakscheinwerfer haben! Servus. Habe die Ehre. Wie geht's noch der Zeitumstellung? Ach, Zeitumstellung is aktuell unser geringstes Problem, Alter. Merci dir für den Zwickelmeister. Ich nehm den Eimer mit. Das is ab jetzt mein Lieblings-Protection-Eimer, okay? Damit es klar is. Mach mal die Tür auf. Spacken. Mach auf! Fuck mi aa net lang an da draußen. Was? Maul halten! Steckdosendepp! Da, Eimer! Is gleich Ruhe. Schau hin, ja, da kannst du mal anfunkeln da drin, du Trottel. So, jetzt brauch ich, glaub ich, da brauchen wir das Multitool, wenn mich net alles täuscht. Multitool! Hallo? Ich toole das Multi. This is a Multitool. It tools Multi. Sehr schön. Hi. Achtung, bis du hin her, wa? So, wieder moi du und eine Frage: Wie schaut's aus mit Hellblade 2? Grüße aus Österreich. Hab ich doch grad gesagt, weiß ich net. Ich müsst erst einmal den ersten Teil spielen. Das, glaub ich, war der Meister, wenn ich's richtig gesehen hab. Merci dir. Weiß ich noch net. Aber eventuell kann man, glaub ich, schon spielen. So, die Frage is, wo ich hin muss. Das is eigentlich viel wichtiger. Diese scheiß Bratzlerei da im Hintergrund, Alter, leck mir am Arsch. Ja, bloß, hört's halt jetzt einmal auf! Fix mal, ich kenn mich doch eh schon nimmer aus! Hast a Umlenkrolle auf de Decken montiert? Jawohl, was du? Schaut super aus. Was du das, der mir das. Uah! Einschaltungszeichen, Einschaltung. Ich hau dich tot! Einschaltungszeichen. So, nur die Ruhe. Oh Gott, Alter! Haut's halt jetzt ab mit Jumpscares! Ich mag Half-Life spielen und net. So, das halt ich mir jetzt vors Gesicht. Geh her. Was, wo? Kann man sich das. Ah ja. Mit dem kann ich doch garantiert zuhauen. Jetzt nimm halt einmal das gescheit. Ja, das is gut. Hier. Fuck you. Three mags left. Ich hab nur noch zwei Magazine, Alter, was? Was soll ich machen? Saufen wir uns tot. Blablabla, und diese Ruhe. Boah, leck mich. Last mag. Ich hab keine Schuss mehr. Was soll ich mit vier Schuss, Alter? Was soll ich mit vier Schuss? Gib mir was zum Zuhauen. Komm mal mit dem Zuhauen. Wo? Wer? Maul! Oh, do hinten liegt a Pulli mehr, hab's genau g'sehn. Wer gichtelt do umenand? Halt dei Fotzen! Ja, do eini muss ich. Ah, geh, leck mir am Arsch, Alter, na! Do steht riesengroß Warning! Das is die kleine Schwester von Na, do gehst net ei! Fix! Do irgendwo is a Pulli mehr, do hinten. Gib mir's! Wo is denn jetzt hin? Wo ist es hingegangen? Ich weiß es nicht. It's gone. Wo geht's denn eigentlich do hin? Do? Du Mistviech, do gehst her. Hallo, hergeh sollst. Eini ins Loch. Eini, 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 eini. Komm, geht scho. Das geht scho. Komm, hopp. Eini ins Loch. Und tschüss. Und auf Wiedersehen. Und auf Wiedersehen. Ja, do gheerst hi. Do gheerst hi. Das ist deine Baustelle, du Arschloch. So. Pulli mehr verworfen, aber das Viech ins Scheißhaus reigesteckt. Wichtig. Leit, jetzt, Ruhe is, Habo! Ich hab dir das doch erst letzte Wochen geschickt, da hast das aber schell gekriegt, de Kabel. Warst du das? Ich hoffe, es nutzt der Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen. Also bis jetzt is das ganz okay. Ja, Leit, chillt's, danke. All right, Russ. Really need you to talk again. Absolutely. Be specific. Before, what was Face, obligatorischer Stream, Euro incoming. Dogface. Schnauze da hinter mir. Life like before the Combine? Danke dir. Okay, das könne mer schon mal brauchen, glaub ich. Have you ever heard of a club sandwich? Nope, not once. Right. To make a club sandwich, you need to start with bread. Not from a bread line, from a bakery across the street. Baked that day, okay? You add tomatoes, lettuce, not vegetable paste, fresh. Then you add bacon. That's from an animal. Was redst denn du von Bacon, Alter? Siehst du, wo ich bin, du Trottel? Fat inside it. You guys had all that? Halt dei Fotzen! That's insane. It is, and I'm not done. Then you add a second sandwich on top of the first one. Ich scheiß auf dei Sandwich, Alter, bist du dick? Kannst du mir, weiß ich nicht, was rauchst denn du in deiner Bude? The turkey and more tomatoes. Oh, tomatoes, how about, halt dei Fotzen, du Trottel! Da, hab's genau gesehen. A dozen ingredients from five different continents. It was the most impossible food item you could imagine in any age before ours. Ja, wie soll denn ich das in der Finstern fangen? That is... Wow. Thanks, Russ. You're welcome, Alyx. Hab ich jetzt die Flasche in der Hand oder nicht? Das is ein bissel... Ja, Leit, ich hör euch schon. Dankeschön. Ich kann nicht aufpassen jetzt, ich hab grad ein wenig einen Stress. Hab ich jetzt da was in der Hand oder nicht? Das is ein bissel bleed gemacht. Du bist gut weiter, du ekelhaftes Viech in der Finstern, da is was. Nein, nicht! Jo, schon! Magazin! Oh, Magazin, gut. Magazin is gut. Da haben wir noch was. Na! Jetzt frisst er mein Polymer, der Huren! Ah, leck mir am Arsch, geschissen auf das Polymer. Was? Oh Gott, Alter, ich mag nicht! Was? Alter, Arsch frisst Hose! Ja, okay. So, Birger, jetzt müssen wir uns einfach einmal zusammenreißen, weil ich hab das Gefühl, das wird nimmer besser heut. Erst einmal rundum schauen. Da hängen doch wieder irgendwelche Arschlöcher von der Decke runter. Ich weiß doch ganz genau, was ist. Was haben wir da? Ein Helm. Ich hab das Gefühl, dass mir der Helm nicht viel bringt. Springen wir mal da. Ja, genau. Dein Magazin sollst du da. Wo bist du jetzt? Hallo? Der schmeißt den aber mit Zaun, du! Ah! One left. Oh, lecker, bist du behindert? Bist du jetzt hier oder nicht? Halt die Starre jetzt! Jetzt hab ich nur noch, ich hab nur noch einen Juice, möchst du mich verarschen, Alter? Oh, komm. Na, net, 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 mein letzten Schuss, gib her! Ein leeres Magazin wurde eingesteckt. That's what she said. Ja, da muss Pumpgun her. Da weiß ich leider Gottes nimmer, wie man. Okay, das is alles ein bissel anstrengend, Kinder. Jetzt. Ja, tu halt dann das Fassel weg, du Trottel. So, jetzt müssen wir uns erst mal gescheit wieder hinstellen. Kriegen wir schon. Da gibt's garantiert Loot. Ja, da muss ja irgendwo ein Magazin liegen. Gibt's ja net. Was? Ja, ja, halt dei Maul. Komm, geh vierer vom Eck, weil ich dir in die Fresse schieß, du Mongo. Bleib ja liegen. Ja? So, und jetzt kann ich hergehen und da Patronenstecker zumachen und muss net aufziehen, weil, was, wie viel Schuss gingen da rein? Fünf? Wieso sagt mir das keiner? Irgendwann gingen bloß zwei. Was is das? Mach nochmal. Okay, da gingen sieben Schuss rein, das muss ja mir jemand sagen. So, Freunde, jetzt is Achterbahn. Hallo? Arschlochviecher irgendwo? Ich find euch schon. Brudi, ich find euch schon. Da derzeit haben wir den, also das is wirklich das Feeling, was ich mir von einem Horror-Game erwarte. Und ich sag's euch ganz ehrlich, das, wenn nur richtig gezielt auf Horror getrimmt war, dann kannst mich so hart am Arsch lecken. Das is das Schlimmste, was ich jemals erleben hab müssen. Bis jetzt. Also und gleichzeitig das Beste. Oh Gott. Last mag. So, jetzt luren wir mal da vorsichtig umeinander. Ja? Bevor da wieder irgendein Huhn von der Deck runterfällt oder sonst irgendein Scheiß. Ja, ja, Schnauze. Wo is denn das Arschloch? Ich schieß die tausend Stickerl! Okay, wenn ich nochlad. Bleib ja liegen, Alter. Three shells left. Alter, ich hab anders die Ultra-Panik, ich schwör's dir bei Gott. Ja, ich bin fertig mit der Welt. Leck mich alles am Arsch. Das is. Wahrscheinlich das Schlimmste, was ich mir jemals ando hab. Ich hoff, ihr seht's was. Ich kann's jetzt grad überhaupt nimmer abschätzen, ob bei euch ankommt, was ankommen soll oder net. Ich muss hier weg. Weißt, was ein bissel stört? Dass ich mir das aus dem Rucksack ziehen muss und das Kabel genau da is. Das is ein bissel dumm. Jetzt mal, positionieren wir uns da. Wo bin ich überhaupt? Wo bin denn ich überhaupt? Ich steh direkt vor der Kamera, Alter. Gehen wir mal in die Richtung. Jetzt pass mal Obacht. Jetzt warte mal. Hoppala. Menü. Da is Menü. Menü. Fortsetzen. Jetzt gehen wir mal in die Mitte. So. Besser. Viel besser. In welcher Richtung seid ihr? Wie viel Leit san da? Wer is überhaupt noch da? Habe die Ehre, ich bin's, der Birger. Wenn's euch gefällt bis jetzt, Like da lassen. Wenn's euch net gefällt, so wie mir, is a Hassliebe. Ich sag's euch, wie's is. Es is a richtig schöne, gemütliche Hassliebe, Kinder. Mei, schau dir die Viecher an. Weißt, und die Viecher springen dir dann ins Gesicht ei und, ah, halt doch dei Fotzen. Valve, du Hurenmaul. Wie kann man so was Schönes und so was Greisliches gleichzeitig produzieren? Was habts ihr denn da wieder gedacht? Ja, da fallen doch auch wieder irgendwelche Zigeuner aus. Sagt es, was ist. So, geh weg mit deinem Tschernobyl-Fassel. Ja, hau ab. Oh, na! Ah, da kann auch wieder überall was rausfallen. Was is jetzt? Ladescreen! Oh, Himmel, Herrgott, Ladescreen, ja. Oh, ich küss dei Bandscheib, Brudi. Ich küss dei Bandscheib, Ladebildschirm! Ha! So, wie schauen wir aus? Wie haben wir beinand? Ja, schauen wir gut aus? Ja, ich net. Birger, du kennst dich doch aus. Warum werden bei VR-Games der eigene Körper bis auf die Hände nie angezeigt? Birger, du kennst dich doch aus. Hä? Weiß ich nicht, was Warum werden bei de VR-Games der eigene Körper bis auf Händ nia ozoagt? Weiß ich nicht. Weil ich sonst mein eigener Penis wahrscheinlich nimmer sehen kann. Aber merci dir. So, weiter geht's mit Trigger. Oh na, Alter, na, was bist du? Los mich, gib mir dein Magazin. Ja, sehr schön. Her damit. So, mittlerweile haben wir wieder so viel Pistolenmun, dass wir uns mit der auffüllen können. Nein, das brauchen wir nicht. Was brauchen wir? Liegt da was rum? Ich brauch Loot, Kinder. Loot. Gib mir den Loot. Gib Loot. Gib Loot. Brav. Das ist kein Loot. Das ist Schrott. Oh, da ein paar Sardinenbüchserl. Ein wenig Sardinenbüchserl. Ja, freilich. Ja, freilich kommen jetzt die Typen, die wahrscheinlich. Was war das? Du Pimmelberger, du. Ist da was drin? Gib mir den Loot. Ist da was drin? Hallo? Loot. Ich will Loot. Da gibt's kein Loot. Warum gibt's noch kein Loot, Mann? Ja, gut. Hallo? Wait, is that a dead Combine soldier? Yeah. When you guys were off sealing the reactor, I saw the Combine moving supplies in here. So, I guess they're interested in this place again. Right, well, keep an eye out. Something's definitely up. Ich hab aus Versehen geschossen, Entschuldigung. War keine Absicht. War keine Absicht. Müssen wir den seine Schuhe nehmen? Komm. Komm. Da geh her. Komm. Braver. Dann nehm ich die mit zwei Händen. Siehe, siehe. Komm. Komm. Geh wieder her jetzt, du Spacken. Komm. Komm. Du halt dein Hax jetzt da viere. Komm. Außer mit dir! Wer ist das schon wieder? Magst du, warum das? Schaut aus, als es warst an der Leine. Ja, da bin ich endlich da, wo ich hingehör. Jetzt a Ruhe, Leut! Ich mag ja ihm da bloß helfen. Ich mein's ihm auch bloß gut. Komm jetzt raus da! Was tust denn du? Wo hängst denn du fest? Dann leckst mir am Arsch. So, gib mir lieber mal wieder meine Knarre. Siehe, siehe. Hallo. Sardinendosal. Sardinendosal to your face! So, jetzt schauen wir die mal etwas genauer an. Wenn ich da jetzt reischieß, was passiert denn dann? Ich mag's nicht wissen. Nein, mag ich nicht wissen. Okay. Okay. So, Kinder. Mir springen wir jetzt genau da oben. Was ist denn jetzt? Jetzt ist alles orange. Los mich. Alyx, manhack, watch out. See it. Die Viecher kenn i aus Half-Life 2 scho. Hör die scho Drops, was is das? Ah, das is die Drohne, okay. Leit, i brauch Loot. I brauch Loot un kane Motoren. Schau aus wie a Rennfahrer. Mach nochmal die Taschenlampen an, i seh nix. Was brummt denn da so? Brumm net. Kann ma da aufmache? Nein. I hör doch scho wieder irgendein Mistviech grunzen. Ich hab doch gewusst, dass da irgendwo was liegt. Hab ich's doch gewusst. So, mehr Loot, i brauch mehr Loot. Leit, i bin nur zum Looten da. Un dass i mi von irgendwelche Oaschlöcher zu Tode erschrecke lass. Den brauch i net, den mag i. Oh, Geigerzähler! I zähl's Geigen! Das! Oh, das is a Geigerzähler, i zähl's Geigen! Kann i da einschalten? Kann i net. So, was hammer jetzt da? Okay, so right now, what it's like to live on Earth on a scale of 1 to 10. I'd say we're at a 2. Yep, could always get worse. What would you rate it Moment, muss mich nei positionieren. before the Combine showed up? Ooh, that's a toughie. I don't know. Good day? I'd say 6. Yeah, strong 6. 6? That's not great. Well, that's life, Alyx. You know, it's not always great. Well, maybe we get the Combine off Earth and we could shoot for, like, an 8, you know? Ooh, an 8. Yeah, that really would be nice. Oh Gott. Really nice. Oh Gott. Wo bin i da wieder? I mag da net sei. Weißt, i mag da net sei. Lass mi in Ruh, hau ab, weiß i net was. Irgendwas, da könne mer aufsperren. Ja, vergiss das. Was, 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 was? Um Gottes Willen, was is denn das? Was? Hä? Das war, glaub i, da, hä? Ah, das is wie Memory, da muss i mir quasi merke, wo. Ja, super, Alter, was war's denn hier, Alter? Probieren mer's einmal mit da. Nope! Nope! Ein cool gemachtes Rätsel. Cool gemacht. Ah, das, glaub i, war der da hinten. Jawohl. Und das war der. Hackerman, bitch! So. Mal lieber die Knarre. Chekhov, du, wennst mi lang anfuckst da drin, hol i der Wookie-Mann. I hol en Wookie-Mann, i garantier's dir. Okay? Hammer gleich fertig. Gib mir mal em da. Das is der Lebensspender, hammer nämlich nur noch zwei Herzl. Da, was, i hör euch doch da oben im Lüftungsschacht drin, ihr Oaschlöcher. Oder bist das du? Nein, das bist, glaub i, du, gell? Du machst da en schönen Ton. So, bringen mer den einmal zurück, damit mer die Händ frei haben. So, das is gut. So, und auf Wiedersehen. Heal me up. Nice. Der geile Sound vom Heilen is genau der gleiche wie in Half-Life. Das gefällt mir wirklich massiv gut. Au! Scheiß Tischkanten, fick dich doch! Magazin! I see this as a total absolute win. Eine Mappe. Ah, ein Tacker. Der Tacker is wichtig. Denied. Gib mir den. Zack. Hello, sir. Denied. Bup, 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 bup. So. So, kann ma da noch aufmachen, oder? Jetzt hau i gleich wieder an die Wänd da wahrscheinlich. Da was drin? Nein, Sardinendosel. Ein wenig ein Sardinendosel. Jetzt muss i mal wieder in die Mitte reingehen. So, ab in die Mitte, ab in die Mitte, Birger. Und dann port di da ins Eck drin. So, jetzt kannst du in Ruhe reinschauen. Jetzt kannst du in Ruhe reinschauen, ohne dass du die Einrichtung zusammenhaust. Sag i doch, dass da ein Magazin drin liegt. Können wir schon wieder eine Runde mehr bolzen. Ja, es zahlt sich schon aus. Zahlt sich schon aus. Da, machst du mal da auf. Na. Was is da wieder? Was is da wieder? Mach auf. Nein. Da haben wir noch Schubladen gesehen. Okay, kann man das? Nix drin. Da is ja nix drin. Nix drin. So, weiter geht's. Da unten gefällt mir nicht. Ich wiederhole. Das da unten gefällt mir net. Schauen wir erst mal da hinten drin. Ja, da is sechs Viech schon viererloi. Sechs schon viererloi, sag ich schon. Und irgendwann an der Deck hocken sie wieder und was weiß ich, was alles herkommen. Was haben wir da? Wuhu! Her mit dem Schund, her mit dem Schund, her mit dem Schund. Was haben wir da oben? Da haben wir nix oben. Ah, kleines Schnapsal. Ah, ein wenig ein Bärwurz ins Gesicht. Jawohl. Oh, schaut das Leben gleich ganz anders aus, Kinder. Jetzt schauen wir mal da oben. Die hat's. Warum haben diese Alien-Typen. Oh, das ist wieder Gummistiefel. Das ist meine neue Tröte. Tut, tut, tut. So, Kinder. Ich hab schon gesehen. Ja, ja, hab schon gesehen. Ich hab ein Schutzschild. Kinder, ich hab ein Schutzschild. Ich hab Schutzschild. Oh, holy yeesh. Holy yeesh, yeesh. Irgendwie tut's mir leid, irgendwie tut's mir aber auch net leid. So, jetzt, ich hab da genau ein Polymer gesehen. Jetzt machen wir net zum 100. Mal den gleichen Fehler, dass wir das jetzt herziehen. Jetzt werfen wir ihm das da rein und dann ziehen wir's her. Ha! Birger 1, absolutäre Terrorfotze 0. Wo kommt denn der jetzt her? Der ist auf meinem Kopf gewesen. Setz den sofort wieder auf, bist du deppert? Wo ist er jetzt? Her! Gib mir den Helm. So, ist schon wieder oben. Ohne Bauarbeiterhelm geht gar nix. So, was tun wir jetzt da? Kann man da vielleicht irgendwas looten? Hä? Looty, Blooty? Hallo, kann man den da umschwingen und dann frisst er beide Seiten gleichzeitig? Da, gib her, da. Na? Da. Schwing! Schwing dein Ding nach Dingelfing. Duck, duck. Das ist ein geiler Boxing-Simulator, schön. Beim Boxing Pro. Und jetzt hau ich gleich wieder gegen die Wand. Nein, das lassen wir schön bleiben. So, die lässt meinen Autoreifen fressen, ob's du magst oder net, das ist mir wurscht. Roll! Nein, doch net. Wir gehen da gepflegt an der Seite vorbei. Ja, schauen wir ein wenig, da muss es einen Loot geben. Das mal so ein kleines Ding hier, zur Sicherheit. Damit nix passiert, oder? Gibt's da irgendwo? Ja, da vorne wieder 80.000 sehen die Viecher. Ich hab's schon gesehen. Da frisst es. Dieses Gegrunze von euch macht mich wahnsinnig, ihr Terrorfudlapperl, das ist ein Wahnsinn. So, was haben wir da? Da waren wir auch noch nicht. Da grabbelt jetzt doch auch wieder irgendwas vierer irgendwo. Weiß doch genau, wie es ist. Okay, ab jetzt ist der Stream ab 18. Pumpkin Moon, Brata, Brata. Ich hätt a Frage, und zwar moi ehrlich, du host doch Albträume von dem Scheiß, oder d? Weiß ich net. Wo kann ich noch net sagen. Also letztes Mal hab ich noch keine gehabt. Was heut Nacht passiert, kann ich noch net sagen. Was tu ich da? Polymer finden. Polymer finden ist gut. Polymer her. Her mit dem Polymer. Her, her, her mit dem Polymer. Warum haben die eigentlich allesamt keinen Loot dabei? Fressen Vieh, da müssen ja Magazine drin sein. Hey, Chekhov, wo tust denn du deine Magazine hin? Und was ist da eigentlich drin? Handgranaten. Wieso hab ich keine Handgranaten? Ich will Handgranaten! Wo geht's denn eigentlich weiter? Was tu ich denn eigentlich in dem Raum? Was mach ich hier? Kann man aufmachen? Nein. Was mach ich hier? Digga! Digga, was mach ich hier? Küss dein Stirnlappen. So. Weiter im Programm. Ja, da muss ich offensichtlich aber halt nicht rein, ich weiß es auch nicht. Oh, leck. Ist ein Zahnladen? Nein. Naja, den kann man brauchen. Den kann man brauchen, schau hi. Jetzt pass Obacht. So, schau hi. Mausi, da schau, was ich hab. Ups. Ich geh dabei weg, gell? Servus. Oh, das war knapp. Shit, this was close. Ich hab dich gewarnt. Zieht dein Bläschel ein? Nein, will er nicht. Gut, hey, da liegt ein Rennradl. Da liegt ein Rennradl. Ja! Wo ist ein Rennradl da? Oh, leck, Alter. Huh! Ja. Oh, bist du schnell! Kruzifix, bist du schnell! Sag mal, spinnst du? Haben wir zwei Leben. Und 60 Schuss. Vielleicht sollte man doch wieder. Is not permitted. Local security deployed and designated to prosecute. Oh. Was ist denn los mit dir? Snooze Bene, merci für deine Mitgliedschaft, Brudi. Küss dein Auge. So, jetzt muss ich irgendwie. Ja, wie soll ich denn das jetzt machen, Alter? Kim? Jawohl! Nice! Ekelhaft! Wie viel Schuss hab ich noch? Null. Wie viel Schuss haben wir jetzt noch? 50 und 10 da herin. Alles klar. Ich hab a Gasmasken gefunden, die man tatsächlich aufsetzen kann. Nice! Hab schon gesehen, da soll ich nicht sein. Ich hab das Gefühl, es geht nicht gut aus. Ich hab das Gefühl, es geht nicht gut aus. Oh, du schaust auch nicht mehr gesund aus, Meister. Du, meine, hast das. Was ist jetzt? Verarsch mich nicht lang. Kein Loot. Ich weiß auch nicht, instinktiv geh ich ins letzte Eck hinten, weil ich mein Loot erwarte und es gibt einfach keinen. Da hinten haben wir schon gelootet, oder? Haben wir da hinten schon gelootet? Ja. Was mich ein bisschen hart paranoid macht. Wer ist das wieder? Meister! Nicer Dicer. Das ist der frühere Nicer Dicer, das ist der Nicer Dicer 5000. Nice! Was liegt da oben? Ich warn dich, Alter. Ich muss da mal ein Auge zuzwickern, dann kann ich vielleicht da anständig zielen. Was haben wir da? Da ist mir zu finster, da gehen wir gleich wieder. Servus! So, wie schauen wir aus? Aha, aha, ja, ja, gibt's da was? Warte mal, da muss ich springen. Nein, ist nix oben. Nix oben, weiter geht's. Ich warte bloß drauf, bis einer von euch Arschlöcher aufsteht. Auf das warte ich. Hallo? Was? Spielt da jemand Fußball? Was ist denn das für Art und Weise? Hallo? Oh, lecker, ja, schmeiß deinen Scheiß woanders hin, du Trottel! Bist du behindert? Ja, super tolle Sache. Schieß dir in den Taxen, du Trottel. What the fuck was this? Ja! Bleib ich anliegen, ich garantier's dir. Was haut denn da so umeinander? Ich mag's nicht wissen, Alter. Was? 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 Come at me, bro! Show some respect, bro! Ja, lass mal lieber mal nach. Nice. Wie viel Schuss haben wir insgesamt für Pumpgun? 11. Dann nehmen wir mal lieber wieder Pistolen. Nice. Polymer, Polymer, gib mir some Polymer. So, wo sind wir? So, wo sind wir? Das schaut mir nicht gut an. Gib mir das. Hab das Gefühl, das kann ich brauchen. Ich fühl mich nicht wohl. Ja, genau. Genau darum. Sonst geht's da schon noch. Hinfort, hinfort! Oh, lecker! Schmeißt einfach mit dem Stuhl! Bleib liegen! Attention, please. Access to this block is not permitted. To receive this message is to be in Hätte ich mich noch fast selber in die Luft gesprengt, nein. Ja, Entschuldigung, deine Sicherheitshinweise interessieren mich nicht. Weiß nicht, ob du schon gespannt hast, aber in der Mülltonne ist auch nichts drin. Da ist auch nichts drin. Ist da was drin? Lass da nichts drin. Da kannst schon mal ein Polymer umliegen, weißt? Jetzt warte mal. Was haben wir da? Ja, sag ich, da liegt's halt nicht im Laster drin, sondern im E-Camp. Kann man da aufspringen? Nö. Ah! So, hab ich da Ameisen gefunden. Gette, wenn du zu mir verzählst. Oh, geht leider nicht. Die fahrt leider nicht mit. Leider fahrt die Ameisen nicht mit. Weg mit die Bredel, weg mit die Bredel, weg mit die Bredel, weg mit die Bredel. So, wie viel Muni sind drin? Fünf Schuss. Oh, Headcrab kriegen wir damit schon down. Magazin her, nice. Polymer her, nice. Scheißeiseldeckel. Frisbee, bitch! It's Frisbee, bitch! Ich hab jetzt einen neuen Hut. Okay, er funktioniert nicht. Was haben wir da? Du bleibst im Eckkind, gell? Damit das klar ist. Damit das gleich einmal klar ist. Haben wir da was? Nein, nein, was? Das ist ungefähr so, als tät ich dei Mam, ja, nein, sagen wir das lieber nicht. Wie geht denn die Tür auf? Geht die Tür auf? Hallo! Entschuldigung! Ja, okay. Hätt ja sei können. Hätt ja sei können. Wo muss ich denn hin? Kinder, ich weiß ja nicht, wo ich hin muss. Ah, da ist die Tür. Hab schon gesehen. Hab schon gesehen. Bitte lass da mal ein Licht sein da drin. Hä? Ja, ja. Kann man da nicht durchschießen. Was ist das wieder für ein Saft? Was ist das wieder für ein Saftgun? Nicht Softgun, Saftgun, Kinder. Die können nicht da oben rumfliegen. Wie blöd hat's denn das? Na, da kann man doch durchschießen, schau. Easy. Easy. Brr. Pass auf. Kobe. Ha! So, wo haben wir? Was ist das? Das hab ich schon mal irgendwo gesehen. Da muss doch so ein rotes Radl. Da muss ein Radl ohne. Blöd. Nice. Mohave. Gibt's da Loot? Nö. Gibt's überhaupt? Ah! Echt jetzt? Kann ich das da nicht außerglitchen? Kann ich das da nicht außerglitchen? Okay, Respekt, Valve. Hinfort. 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 Ich bin der Hulk, ich kann Fassel einfach so mal anschmeißen. Ja, das ist schon geil gemacht. Du kannst sagen, was du magst. Schau, wie das funktioniert. Der heiße Draht, Kinder. Bzzzt, bzzzt, bzzzt. Jetzt, wenn ich ohne komme, stirbt irgendwo ein Preißenfotzen. So. Kommando zurück. Ohne gesteckt. Fahrt da ja nix, außer ich sag das. Oh nein, schon wieder so ekelhafte Letten überall. Was möchtst denn du? Lass mich! Hä? So, when we get the Combine off of Earth, what are you gonna do? I'm going full production mode on the Russells, of course. Oh, of course. You'll be sitting on a landmine. Gold mine, yep. So here's the plan. Aber wieso verzählt er mir noch über die Vorgeschichte von Herr der Ringe, Alter? Unconquered by the Combine, get them off the planet. So that's year one, then another year to mass produce the Russells. Although, just quietly, we will need to rebuild society first, you know, to get some basic infrastructure, jobs, money, that sort of thing. Otherwise people won't be able to buy them, you know. So, yeah, 3-year plan. Let's slot the infrastructure thing in for year two. Oh, yeah, definitely. You're gonna want to put that in year two. Okay. Nice to know. Was ist da los? Tschernobyl Gackerl und der Bippala, da steht's. Schauen wir erst einmal, da schauen wir erst mal rundum. Hey, da ist mir überall zwei Letten an der Deck. Ja? Alter, wie lang waren da schon keiner mehr da? Was haben wir da? Lineal. Oder Zaunlatten endlich. Vergeht's Gott noch einmal. Ah, das ist nicht schön. Ne, das ist nicht schön. Muss ich in die Dregletten runner? Seh ich das richtig? Seh ich das richtig, ja. Toll. Wow, ja, freilich. Kopf voranspringen, Mobi. Seemannsköpfe, Mobi, Alter. No Hands, 360 No Scope, oben ins Loch. Ah, lass mich. Ah. Was geht mit dem Kopf an? Wäh? Pfui, pfui, pfui! Okay, das war KB, Entschuldigung. Oh, oh. I see, I see. Oh, schlecht, den konn ich net wegdun, gell? Schlecht. Was is do drin? Ja, wow, gut, dass ich nochgeschaut hab. So, hi. My name is Birger Bonazardo. Na, was is das? Wer bist denn du für einer? Schau mir mal an. Wow, schaust du bös aus. Ja, schaust du finster aus. Schaust aber auch ein bissel aus wie der. It's a trap. Na, bin mir net sicher. Aber ich glaub auch, dass es a trap is. Hey, Polymer! Wann wird's denn eigentlich mal wieder zum Waffen upgraden? Dät mal Zeit werden. Ich könnt mal ein größeres Magazin für die scheiß Pistolen brauchen, damit ich net alle 4 Sekunden nochladen muss. Ah, das geht net gut aus, Kinder, das wissen wir alle, wenn wir da sind. Wir können speichern. Let me speicher this. Let me speicher this. Speichern, ja, das is gut. Spiel gespeichert, ja, das is die Nachricht, die ich hören wollt. So, stop it. Get some help. Weißt du, vor allem in der Dreckläden, da kann alle 5 Sekunden irgend so ein Hurensohn ausgichteln und keiner gspannt's. Hallo? Geht net gut aus. So, was is, wer is das wieder? Florian, der Stockerbub! Vergelt's Gott für den Euro, Alter. Kriegst a Bussi aufs Bauchi. Oh na. Mach net gar so finster, du Arschloch. Hä? Oh na. Da is der Bleschelsepp. Oh, voll die Bleschelseppen! Okay, was passiert denn, wenn ich da so ein Fassel zusammenschieß, wird's gar sein, hä? Wart einmal. Das probieren wir jetzt. Zero Depth! Ich versteck mich einfach da dahinter. Oh, careful, careful. Alex! Ja, war vielleicht net der beste Plan. Das is net so schlimm. Du, das is net so schlimm. War das Simsei? Hau dir dei Spritzen, hat noch nie geschaut. Was? Hau dir dei Spritzen. Was für Spritzen? Achso, die Spritzen, die wo ich da, ja, ich weiß schon, was du meinst. Weiß ich schon, was du meinst. Drücke Starten, um auf Trigger zum drücken. So, wie schleicht man uns jetzt da durch? Moment, da müssen wir lang, da müssen wir da rauf. So, dann is da stockfinster. Kommen wir da ums Eck, kommen wir da ums Eck. Nein, natürlich nicht. So. Ja gut, da wär. Ah, Alter, wie behindert is denn das gemacht, Alter? Oh boy. Getting dark again. Ja, jetzt wart einmal. Müsst mer ihn da sowieso derschießen wahrscheinlich, wenn ich da sein Bleschel seh, da kommen wir net durch. Das heißt, mir derschießt mer ihn. Ah, da muss man aber genau zielen, gell? Ja, ich pass schon auf, was ich blind bin oder was? Das drum, Alter, da fahr ich mit dem Panzer vorbei. Volles Magazin schadt net. So, jetzt können wir uns da sauber vorbeischleichen. Wenn's jetzt da natürlich zum Raufen wird, gell? Dann haben wir einen Scheißdreck da. Da werd ich wieder net vorbei. Ah, wie soll ich denn da vorbeikommen, Alter? Wenn i ma die jetzt so anschau, bekomm i richtig Lust auf angeschaltenes Sci-Fi-Film. Auf was für einen Film? Das war grad geil. Das hab ich jetzt net lesen können. Wart, da muss ich nachschauen. Da muss ich nachschauen, was war das für eine Ansage? Also wenn ich mir das jetzt so anschau, bekomm ich richtig Lust auf einen gescheiten Sci-Fi-Film in Mundart. Das war halt geil. Ja. Vielleicht, ja, oh, leck, der is fies. Stirb! Okay, das is wichtig. Der is wichtig. Der is gut weiter. So, jetzt schauen wir da mal. Wie viel Schuss haben wir noch? Ja, ausreichend. So. Ah, Mann! Oh, hab ich mich schon verteleportiert, Alter. So. Asoziale Riesenterrorgackerl. So, aber da kommen wir vorbei. Oder da kommen wir doch vorbei. Ja. Da liegt schon wieder einer, ich hab's genau gesehen. Oh Mann, Alter, das is so ekelhaft, lass mich, Alter, Alter. Yeah, you are beautiful to me. So. Lass mir das lieber. Okay, wir müssen mal wieder ein Radl finden. Hab ich schon gesehen. Müssen wir wieder Radl finden. Du, was ist mit dir los? Was geht mit dir so, Brudi? Zack, zack, zack. Ab ins Öhrchen, ab ins Näschen. Linkes Auge, rechtes Auge, Zähne raus. Hinfort. Wieso kann ich das Ding da jetzt eigentlich mitnehmen? Was hilft mir das? Weiß ich nicht. Ah ja, hab schon gesehen. Hab schon daluat. Hab schon daluat. Was ist jetzt da wieder los? Was ist da wieder los? Och. Okay. Okay. Nur die Ruhe. Nur die Ruhe, ich hab so e Vermutung. Halt du ja dei Maul da hinten, gell? Ja, du, sicher ist sicher. Ich sag das, wie's ist. Jetzt mal lieber die Pumpgun her. Ich hab das Gefühl, da greiht nämlich gleich einer viere. Der Obersepp. This whole 3-year rescue plan. Ah, das ist nicht gut. Nein, das ist nicht gut. You think you'd have a job for me? Job? Alyx, you invented the Alyx. Of course you can have a job. We could be partners. Oh, well, Du sollst da auch vielleicht. Well, there would be stock options. 5 to 10 year vesting period, obviously. Could be very lucrative for you, Alyx, in the long term. I don't know what any of that meant, but sounds good, partner. Mal schauen, ob da nicht so. Sounds good, Alyx. An dem komm ich ja so vorbei. An dem nicht. Wo muss ich denn überhaupt? Hab dich schon daluat, du Arschloch da hinten. Hab dich schon daluat. Hab ich mir's doch denkt. Boah, was ist mit dem passiert? Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Fuck. Kinder, ich muss mich grad ein bissel konzentrieren. Vielleicht, sag einmal, wie viele Viecher hängen da umeinander? Da, wenn ich auch wieder irgend so ein Gas da rum mit anzünd, dann ist es wahrscheinlich wieder gar. Ah, ich hab dich schon daluat. Hab dich schon daluat, du Bazibub. Ja, ja, hab dich schon daluat. Tu mir das Magazin her, ich hab's genau gesehen. Wo ist das Magazin hingekommen? Oh, was tut er denn? Oh, was tut er denn? Du da nicht umeinander gichteln, gell? Hab dich schon gesehen. Eins nach dem anderen, Kinder. Ja, ich hör dich schon da hinten. Ja, ist ja gut. Da, den kannst du haben und den kannst du haben und den. Ja, hat's dich schon. Hat's dich schon! Und da ist irgendwo so ein Spritzen. Oh, Spritzen gefunden. Und alle Junkies so, yay! Wer war das wieder? Mister Cybot! Vergelt's Gott für den Euro. Bussi aufs Nussi. Das war aber haarscharf. Haarscharf am Bläschel vorbei, Alter. Wer ist das wieder? MZ, bitte blend beim nächsten Mal deinen Puls ein. Ja, da haben wir schon öfter mal drüber geredet. Ja gut, also da werd ich nicht. Da ist, das muss man doch da in das Loch einporten, oder? Kann ich das nicht ins Loch einporten? Warum nicht? Erste-Hilfe-Injektor und dann wieder einporten. Nice. So, wie tun wir das jetzt? Jetzt pass auf, da müssen wir uns jetzt halt, hab schon gesehen. Nee, speit mich nicht an. Oh, da speit der Magazin aus. Sehr schön. Nice. Das können wir auch grad ganz gut brauchen. Irgendwo ist ein Viech, ich hab's genau gehört. Irgendwo ist doch dort Headcrab, da unten in seinem Arsch steckt's drin. Was gefunden? Kimm i jetzt da ummi, ohne dass mir was fäit? Ja. Ja, da kann ma schon a bissel durch die Wänd durchluren und so. So, hallo? Hallo, is da ebber? Ne? Wieder umdrehen. Da lang. Da lang müssen ma. Was hammer da oben? I sag jetzt einfach mal e Zeitl nix und lass einfach mal das Spiel wirken. Wär vielleicht aa eher mal an der Zeit, glaub i. Warum werden... Alex? Alex? Fuck! Zero Depth. Zero Depth, Kinder, wer is denn überhaupt noch da? Zero Depth. Hashtag Pro-Gamer. I weiß aber jetzt aa net, was da jetzt genau passiert is, um ehrlich zu sein. Wo genau hammer jetzt da stehen geblieben? Ah ja, eh net weit. War eh net weit. Ja, Magazin her, das her. So, warum wird mir eigentlich die ganze Zeit die künstliche Mauer angezeigt? So, jetzt. Ja, das is ein Scheißdreck! Das is ein Scheißdreck! Scheiße! Tu die Magazine! Ja. Wie soll i denn das machen? Bin jetzt gespannt. Müssen wir uns genau anschauen, hilft net. Müssen wir uns genau anschauen. Da liegt das Fassel davor und dieses komische Ekelviech und, ja, ich muss das Ekelviech da schießen, bevor, ja, hab schon verstanden. Hab schon verstanden, Kinder, stresst euch net. Hashtag. Beste Hashtag. So, wo sind wir? Da sind wir. Gehst du mal her. Was? Normal brauchst drei Schuss, du Arschloch. So. Wo sind wir? Ah. Polymer, Polymer. Wer schmeißt mit Geld? Ich bin immer du, das kann man net entgehen losen. Ich bin immer. Ich bin ehrlich gesagt auch ganz gut bespaßt, so ist's net. So, da wollt ich eigentlich hinterher. Ah, brauchen wir gar nicht so weit gehen, schau her. So, jetzt ist die Frage, von wo man mir. Jetzt tun wir mal da schnell speichern, weil ich das nicht zum 100. Mal machen mag da. Okay. So. Von wo kann ich. Ja, ich seh schon. Hab schon gesehen. Hab schon gesehen, Kinder. Und jetzt, mein Freund. Ja, wo geht denn die Kugel hin? Schmeiß net mit dem Zeig. Bleib ja liggen. Her mit dem Magazin. Sehr schön. Sehr schön, Kinder. Hammer's schon. Des Viech hammer net gefunden. Warum hammer des Viech net gefunden? Weil mer's net brauchen. Hashtag Pro-Gamer. Ah, shit. Merci. Habe die Ehre. So, wo müssen mer jetzt hin? Ah, I see. I see, I see. Da ist das Viech, aber das brauchen wir nicht. Brauchen wir nicht. Okay, dann machen wir so. Peng, peng. Machst du mal die Tür auf, Digga. Legen wir das einmal da hin. Da liegt ein Magazin. Hab's genau gesehen. Wie viel Schuss haben wir noch? Gar keinen. Three magazines. Drei Magazine nur noch. Ja, gut. Das Schloss weg. Da haben wir ja gekommen, da müssen wir ja wieder hin. So, springen wir drüber. Na, was? Stop it! Da kommt jetzt auch nicht irgendwie von hinten irgend so ein Spargelgesicht. Nein, kommt nicht. Gut, passt. Easy. Ohne gesteckt. Du sollst das ohne stecken. Gib. Kaputt. So, wie schauen wir aus? Nächstes Kapitel oder Abschnitt oder whatever. Tja, wer ist denn noch da? Wie spät ist denn überhaupt? 20 nach 9. Freunde der Sonne. Wie schauen wir aus? Moment, haben wir 60 Sekunden Pinkelpause. Ist das in Ordnung für euch? Und ich trink schnell, verzeih euch ein wenig was und überhaupt und sowieso. Moment, ich kann ja mittlerweile da umschalten. Ha! Brudi, da kannst du dancen, Alter. Dancen. Schau mich an. Das ist der Dance Simulator 9000. Wo ist mein Getränk? Wer ist denn noch da? Habe die Ehre. Ich bin der Birger. Das ist Half-Life Alyx. Das ist ziemlich lustig. Wenn's euch gefällt, zwei Daumen nach oben da lassen. Minga! Hab das Nadas gelöst, hab das Viech den Tank an die Ranke werfen lassen, den Zombie erschossen und dann den Tank gefangen, als er runterkam. Den Zombie erschossen und dann den Tank gefangen, als er runterkam. Also, jetzt reißt's den Tank erst, wenn er wieder runterfällt. Ich hab gemeint, wenn das Viech oben einbeißt. Besser für Nerven, wo der her. Gleich wieder speichern, besser für die. Wird jetzt sowieso automatisch, weil es hat's übrigens in der Richtung, da seh ich grad. Aber ich hab meinen Monitor da vor mir. Hilft nicht. Jetzt mein ich, muss ich mal schnell was gewissen. Wie schauen wir aus? Gefällt's euch? Mir taugt das Spiel anders. Und ich hab halt wieder keinerlei Motion Sickness Erscheinungen. Moment, da ist mein Getränk irgendwo. Jetzt muss ich mal schnell den Controller da weg tun. Das gefällt mir am allerbesten, dass mir einfach nicht schlecht wird dabei und das Spiel einfach auch wahnsinnig gut ausschaut und es fühlt sich auch wahnsinnig gut gemacht an. Stell mich jetzt einmal da so her, ich tu ein bissl reingießen ins Viech. Zum ersten Mal seh ich Birgers Hinterkopf. Bin mir nicht sicher. Da schaut mein kleines, ich hab immer nur so ein billig, mein Zipfel schaut aus wie, weiß ich nicht, das ist das ärmste Zipfel der ganzen Welt. Jetzt war er grad am Scheißhaus, dann immer wieder und SOGSD. Merci, Alter. Merci, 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 Leute. Von im Herzen drin. Wer war jetzt das noch? Der Herr Moser, gleich wieder speichern. Merci, Herr Moser. Minger, merci. Aldi, merci. Fox McCloud, merci. Simsei, merci. Hirschi, Max, der Quamperde, der Herr Mach, der Herr Black, der Habo, der donated und was weiß ich, wer alles. Wen haben wir da noch? Live, der Snooze Benny, neues Mitglied. Bitte blend beim nächsten Mal den Pulser. Das war der MZ, der Herr Stockner, der Meister. Vielen lieben Dank, Leute, für den Support. Ich weiß auch nicht, wie ich anders sagen soll. Ich weiß schon, ich sag 100 Mal am Tag merci, aber lieber dreimal zu oft wie gar nicht. Weißt du, was ist. So. Gangsterhosen, der Herr Flo Lebensberger, Lebensorger, whatever. Warte mal, können wir mal den Chat da einschalten. Hat's verstanden. Ja, die Gangsterhose, Alter. Ja? Saubere Gangsterhosen, das ist die, daheim haben wir noch, das ist die Hartz-IV-Hosen. Die muss immer zwei Nummern zu groß sein. Wenn's das nämlich nicht ist, dann macht's keinen Spaß. Ja, das ist die falsche Hosen. Falsche Hosen. Was? Lieber ein armseliges Zäpferl als ein armseliger Zipfel. Ja, da hat er recht, da hat er recht, der Herr Berger, da hat er recht. So, jetzt haben wir nochmal reingegossen ein wenig. Es tut mir wirklich leid, dass ich euch da mit meinem Gezusel auf den Sack gehe, aber es hilft eh nicht. Moment. Köstlich, köstliches Ambrosia. Seh ich natürlich wieder nix. Stellen wir da hin. Holen wir uns einen Controller, sagen wir zum Aldi, hast du jetzt schon hoch? Nein. Nein, schau dir mal das an, was ist denn das? Also, weißt, Da muss er a Gnädel hin tun und net dieser Beidel. Jetzt wart einmal. Jetzt muss ich da mal schnell. Ah, das ist schon auf 150. Ich hab schon verstanden. Dunklen Modus aktivieren. Weiß ich nicht, was das wieder soll. Ja, Freunde, drücke zum Starten den Trigger. Ich starte den Trigger, Alter. Ich, dein Mom is a Trigger. So, nehmen wir gleich mal hier. Was ist denn eigentlich das? Hazardous Waste. Da is. Oh. Abgefallen. Was ist wieder? Herr Eichhorn, Grüße aus Pfarrhofer. Wir sitzen so und feiern di, Alter. Da sagst du mal deinem ganzen Sauhaufen einen schönen Gruß. Merci dir. Gut, dass ich nochmal nachgeschaut hab, weil ich muss ja umschalten. Hoppala, hoppala. Hab ich nicht dran gedacht, gleich mal speichern. So, weiter geht's. So, mein Freund. Was ist da wieder? Ja, Echo 1 erzeugt ID und nähert sich infizierten Antibürger. Was? Beobachten mich die? Hey! Dun, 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 dun. Puh! Dun, dun, dun. Puh, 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 puh. Meh. So. Brudi, chill. Brudi, chill. Hast du Mun für mich? Nein. Keine Mun für den Birger. Keine Mun. Oh, da schauen wir. Chillen wir jetzt aber mal so aus, was ist da los? Heut dann OIC fix. Ich darf doch nicht aus dem Haus gehen. Aldi, weißt, wenn ich der Polizei. Was haben wir da? Ich sehe nekrotische. Leider Ruhe jetzt. Hoppala, Entschuldigung. Meister! Gnädelstopp! Was haben wir denn da jetzt wieder hingekommen? Leit. Aimi! Für Torgo. Merci dir. Ich muss mal welche bestellen. Ja. Ah, ich hab schon gesehen, der Polymersepp, ja, meins. Sag mal so. Oh, oh! Russ, these guys have automatic weapons. They're alien commandos. Of course they have automatic weapons. We'd have them too, but Combine weapons are gene-coded, so out of luck. Unless you find one that's unbonded, or you're open to some minor genetic modification. I'm good, Russ. I'm just gonna roll with these genes that I've got. Also die Waffen sind quasi genetisch gesperrt, oder wie hab ich das jetzt verstanden? Und ich muss jetzt irgendwas finden, damit wir das umgehen können. Wo ist denn der jetzt hin? Wo ist. Ah! Wo ist denn der hin? Du, mach doch mal deine Schuhbettel zu, wirft's di wieder beim Laufen. So sollst dem Deppen net an Sack langa, D. Was, wieso nicht? Wieso nicht? Ich sehe keinen Grund dafür, warum nicht. Oh, oh, na, muss man sauber die Brücke. Wie geht's als deinem Hund eigentlich? Ach, wo ist jetzt? Was, wie es meinem Hund geht? Dem geht's gut. Wie soll's denn dem gehen? Hund geht's brutal gut. Da wird irgendeine Donation nicht angezeigt. Wer das war, merci dir, küss dein Auge. Was haben wir da? Da haben wir gekommen. Ja, weiß ich jetzt auch nicht, wo ich hin soll. Da hinten wahrscheinlich, hä? Mal da hinten. Hallo? Hallo? Oh, die haben Maschinengewehre, das gefällt mir gar nicht. Das mag ich haben. Gefällt mir nicht. Arschlöcher. Was haben wir da? Wieder nix. Wieder nix. Gibt's da irgendwas? Nein. So, mir schauen die Zombies eigentlich auch alle unterschiedlich aus? Ich mein. Schön, wie der Kiefer ein bissel wackelt. Warum hat er eigentlich kein Oberteil mehr an, aber nur seine Hosen? Das tät mich jetzt interessieren, mein Freund. Hm? Das tut mir ein wenig. So. Das haut nicht hin, so wie ich mir das vorstell. Lass mich. Gibt's da Loot? Hallo, ich will Loot haben. Nein. Kein Loot, kein Loot. Na, nicht schon wieder da oben irgendwo ins Loch rein. Ah! Pumpkin Moon! So, jetzt wird's dann auch interessant, was wir upgraden. Sollen wir abwarten, bis wir noch mehr neue Waffen kriegen? Also so automatische Waffen kriegen wir hundertprozentig, da bin ich mir tausendprozentig sicher. Also tausendprozentig bin ich mir da sicher. Aber bis dahin upgraden ist ja auch totaler Kass eigentlich, weil Pumpgun ist schon auch ganz geil. Hey, schau mich du mal nicht so genau an, was soll denn das werden eigentlich? Na ja, gut. Dann machst du mal hier, machst mir den. Was is da wieder? Easy. Kabi, nerv mi net am Kopf um. So, was hammer jetzt da? Was hammer jetzt da? Jetzt schauen mer mal Pumpgun an. Was kann die Pumpgun? Laservisier. Laservisier? Ja gut, bei der Pumpgun, weiß jetzt aa net. Doppelschuss brauchen mer aa net unbedingt. Was is da los? Mettwurscht-Kaiser! Katzbraken hammer aa schon lang nimmer gesehen. Dip for Katzbraken. Hashtag Dip for Katzbrocken, Hashtag nerv dich. Merci dir. Oh, Granatenwerfer. Fügt die Möglichkeit zum Befestigen und Werfen von Granaten hinzu. Ja, aber das kann ich doch so aa. Selbstlader. Fügt einen mechanischen Patronenlader zum schnellen Laden der Flinte hinzu. Ja, den will ich, Alter! Den bei der Pumpgun, der is ja Gold wert. Geht das bei der Pistol net, tu mir her. Laservisier. Kugelbehälter. Fügt einen Behälter hinzu, der 10 zusätzliche Kugeln hält. Reflexvisier, Dauerfeuer. Das is alles a Kaas, ich mag das net ausgeben für das. Geh weg! Du Pro-Gamer, ich brauch keine Upgrades. Schau, dass deine Upgrades brauche! So, was hammer da? Da hammer was gefunden. So, ja. So, ich hab jetzt a schlechtes Gefühl bei der Sach. Wir stellen uns jetzt da hin, so. Hey, ich hab dir grad in die Fresse geschossen, du Arschloch! Das war so klar. Gib mir das Magazin. Da, einigen wir uns. Oh. Hey, hey, hey! Du! Einigen wir uns auf ein Panzertape? Sag mal, bist du aus Gusseisen oder was ist denn los mit dir, mein Freund? Au! Au! Gut, kein Panzertape, dann gibt's aufs Fressbrett. Du Arschloch, du! Du Arschloch, du! Wolltest du jetzt ein Panzertape haben können, aber nein! Alter, brauchst du für einen Pistolenschuss? Wie viel hab ich denn überhaupt noch? 30. Hast du wenigstens was dabei? Hey, du! Dir red ich! Was ist denn das da? Brrr, wackelt ein wenig, du Trottel! Gut, weiter geht's. Hey, das ist ein Zivilist. Find ich nicht gut. Was haben wir da? Schubladen. Sonst gibt's da nix. Was haben wir da hier hinten? Immer schön alles durchsuchen. Wir brauchen genügend Mun. Wer bist denn du? Hey, mein Freund, du schaust nicht gut aus. Hey? Oh, leck, Alter, was ist denn dir passiert? Oh, nicht gut, nicht gut, nein, nein. Birger, du musst wieder rausholen. Ja, kann ich nicht. Schau mir deine Augen an, du findest da niemals, keine Ahnung, du hilft da nix, wenn du draußen bist. Hilft da nix, wenn du draußen bist. Was haben wir jetzt da? Magazin. Nehmen wir. So, wenn jetzt da wieder so ein Spacken ist. Sag das. Hau ab. Ja, das ist gut. Magazin entdeckt. Mach mich voll. Du bist wie ein halbe Bier. Mach mich voll. Her mit dem Magazin. Nice one. So, bevor ich mich jetzt aufhäng, drehen wir uns lieber in die andere Richtung und schauen wir da mal, was da so los ist. Mein Gott, Kabel. Hallo. Hallo, Kabel. Moment einmal, ich muss mich wieder in die Mitte begeben. So. Auf da, daher. Fairview Junction, we're here! This is it! Get down! Was, get down? Ja, ich geh down. Sag mal, was hältst du aus? So, wieder Kugel verkackt, gell? Ist jetzt da noch einer von euch Arschlöcher? Nein! Wehe, da hat jetzt keiner Mun dabei für mich. Hau euch nackert in den Arsch, wie's da seid! Hau euch! Warum is die Musik noch so intens? Don't give me the intense music! Ich will nach Haus telefonieren. Wo is das Telefon? Ja, wenigstens hat er ein Magazin dabei. Hat er sonst was dabei? Nur ein Magazin. Nice. Und nur ein Magazin? Nein. Bei derer Musik kimmt was aus dem Feeling wieder, D. Stimmt. Warum gibt's eigentlich Doom net als VR? Da speib ich wahrscheinlich noch 2 Sekunden. So, jetzt pass mol Obacht. Wichser! Hey, schau's doch an! Die haben so viel Flecken im Hirn drin, ich hab nur Headshots austeilt. Ja gut, hab ich net, aber das is net so schlimm. Was net? Jetzt wart emol. Aha, mein Freund, jetzt weiß ich, wo ich hinschießen muss. Was ist denn jetzt mit dir, Kim? Oh. I think that's the last of them. Good, because we don't have much time. Ich packe meinen Koffer. Eine Jeans, einen Hurensohn und natürlich einen anderen Koffer. Einfach, weil ich's kann. Frag mich net warum, aber einfach, weil ich's kann. Hey, Magazin. Nice. So, servus. Da liegen mehrere Magazine umeinander. Wie viel Schuss haben wir jetzt? Ja, über 70. Da tu ich eich alle weg. Ich tu eich alle weg. Ja, ihr habt mit Sicherheit auch noch welche dabei, oder? Ja, da hinten is a Dosal. Ja, das funktioniert net. Funktioniert net so, wie ich mir's denkt hab. Erst einmal ins Eck reinschauen. So, was haben wir da? A Mulchkandel! So, a Nekrotik-Sepp. So. Ja, ja. Hallo? Is da in den Mülltonnen eigentlich wirklich nie was drin? Ja, okay, dann halt net. Uh, Kistel. Pumpkin Moon. Nice Dinger. So, was haben wir da? So nicht. Oh, da können wir wieder. Ah, okay, okay, da können wir da hinten ein bissel umeinander forschen. Aber ich sehe, es ist richtig. Ah, jetzt mal Energie. Jetzt mal ein wenig Energie her. Ja, es tut mir ja irgendwo auch leid. Irgendwo aber auch net, weil ich mein, schau dich einmal an. So, was ist da drin los? Servus, habe die Ehre, Iberts der Birger, ja, Polymer gefunden. Schau, gut, dass wir einegangen haben. Sonst gibt's da nix, oder was? Donk, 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 donk. Nein. Okay. So, mein Name Dr. Multitool. This is a multitool, it tools multi. Da schaut's jetzt einfach mit den da. Ja, das ist doch gut. Ich weiß nicht, was. Was ist denn das? Brudi! Wer schmeißt? Oberpfalz laut Greißer. Was? Die tiefste Oberpfalz laut Greißer. Dann sag ich in die tiefste Oberpfalz einen schönen Gruß zurück aus Landau. Habe d'Ehre! Bei eurem Dialekt muss ich manchmal doch ein wenig, weißt du schon. Warum geht jetzt da eigentlich ein Strom durch, obwohl eigentlich gar kein Strom durchgeht? Kann mir das jemand sagen? Ja, Kinder, ich versteh nicht. Muss das alles blau werden, oder wie versteh i das? Jetzt, Moment einmal. Ja, das funktioniert doch so net, Birger, was tust denn? Ja. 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 Miau, miau. Der kriegt ja von unten den Strom. Ja. Hätt i schon wieder fast ausgeschaut wie ein Behinderter. Aber nur fast. You sure you can do that? Absolutely. You just need to activate the terminal. Nice. Then you'll need to be ready for a fight. They're not gonna give up your dad easily. I'll be ready. Oh Gott. I have to be ready for a fight. Okay, alles klar, ich bin Pro-Gamer. Und ich hab ab jetzt einen Gummistiefel dabei. Und feiert einmal überhaupt nix. Überhaupt nix! Wo, komm, geh weg. Hinfort. Brr. Husch, husch. Right, that's the terminal there. I'm on it. Was haben wir da? Erst einmal looten. Was haben wir da gefunden? Polymer. Polymer, mehr Polymer. Was haben wir da? Kann man das aufmachen, möcht ich sagen? Oh. Fesch. Schön. Raus mit dem Schund, her mit dem Schund. Ja. Kann schon was geben, hä? Da ist ein wenig eine Spinde, den legen wir jetzt einmal da hin. Machst mir einen Spind auf. Okay, und dann ist nix drin, weißt? Machen wir extra die Mühe. Und schau da mal noch. Oh, wen haben wir denn da gefunden? Ich komme, wo ich will, ich komme, wann ich will. Und wenn ich will, dann komme ich mit einem Farbeimer und einem Plastikeimer und dann an die Wand. Oder die Lampe. Sonst gibt's da nix, oder was? Willst mich verarschen? Ist doch gelungen. Das muss doch gelungen sein! Einmal mit Profis. Ja, was, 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 was? Oh, hab ich jetzt kaputt gemacht. Das wär jetzt nicht so geil gewesen. Tu mir das her. Hergeben. Den brauch ich. Ja, und du gehst jetzt weg. So. Was haben wir da noch so? Nix mehr. Zack, zack. Hallo? Was soll ich machen? Den da reinstecken? Ich muss den irgendwo da reinstecken. That's what she said. So, muss man ein bisschen so umeinander hacken. Und dann ein bisschen, oh Gott, Alter, was ist das? Oh, das sind so Sachen, die mag ich nicht, die mag ich nicht machen. Jetzt warte mal. Weiter geht's nicht, oder wie? Jetzt pass mal Obacht. Pro Gamer! Wo ist jetzt das Ding? Das da. Das gehört da jetzt irgendwo rein. Was soll ich machen? Ja, legen wir das da her. Das legen wir jetzt mal her. So. Au! Okay. Hergeben. Nein! Da hergeben. Nein! Hergeben! Einstecken! Und jetzt? Okay, okay, chill. Ja, ja, chill. Ja, das haben wir schon mal gehabt. Haben wir schon mal gehabt. Was ist jetzt da? Ja, was? Das heißt, wir müssen nur, oh, der hat Instant Bast schon hin. Das heißt, wir müssen so ein Ding finden, oder was? Maybe it's missing a piece. Ah, vielleicht fehlt ein Teil. Ja. Das ist eine tolle Ansage, du Kasperlkopf. Wo ist das Teil? Hallo, Teil. Hallo, Teil. Das schaut noch viel, viel. Ja, da haben wir was gefunden schon. Ey, muss ich bloß einmal ein wenig umeinander schauen. Okay, wie schauen wir aus? Gut schauen wir aus. Moment. Aha, was ist das? Hab schon gesehen, kann ich was tun. Da hab ich schon gesehen, da kann ich was tun. Fucking Zug umlenken. Den Zug, der nicht da ist. Okay. Okay. Tschüss. Gibt's da Loot? Nein. Für was geh ich dann dahinter? Ich weiß nicht! Was ist da gelegen? Da ist was gelegen. Nein, ist nix gelegen. Was ist denn da? Mein Stuhl. Geh weg, Stuhl. Ich muss mich wieder in die Mitte bewegen. Da gehen wir her. So, wunderschön. Wunderschön. Was hammer da? Ja, da geht's eh nicht weiter. Ja, was für Teil, oder wo soll ich Teil herkriegen? Ich brauche Teil. De Ampel. Na, da nicht. Vielleicht da oben. Kommt man da überhaupt rauf? Ja, kommt man ja wieder nicht rauf. Was ist das für Scheißen? Hallo? Ja, das muss ja da drin irgendwo umeinander liegen, oder? Das gibt's ja nicht. Vielleicht im Müllbeidel? Auch nicht. Mülltonne vielleicht? Auch nicht. Was ist das da? Auch nicht. Wo hab ich denn was übersehen? Ah, zweite Tür. Oh mein Gott, Birger, du totaler Vollidiot. Ach ja, warum? Warum hab ich bei dem Geräusch ein ganz mieses Gefühl, Alter? Ja, ich hab dich schon gesehen. Hab dich schon gesehen, brauchst dich nicht verstecken. Kim? Oh shit. Sonst irgendein Spacken da drin? Ja, genau. Oh, oh, oh. Fenster JWOS aufmachen, das siehst, WOD mitten ist. Simsei, kannst ja was, jetzt hab ich's leider nicht lesen können. Was ist jetzt da gestanden? Kannst da ja was auf den Boden picken, dass du spürst, wo mitten ist. Ich hab da einen Teppich da, aber da pass ich aber nicht auf. Also ich hab da so einen Teppichfetzen liegen, da spür ich schon, wo mitten ist. Aber ich pass da aber nicht auf. Das ist so mein Problem. Three shells left. Three shells left, haben wir nur noch 10 Schuss. Merci dir übrigens. Was da? Was? Ja, da muss doch irgendwo was drin sein. Hallo? Da was drin? Ja, wunderschön. Gib mir das. So. Die Musi heißt einfach nix Gutes, Kinder. Darum müssen wir jetzt einmal da hergehen. Das steckt mir jetzt einmal da rein. Jawohl. Don't worry. But the train is coming. Just get me in. It'll only take a second. You're doing great. Yep, doing great. No worries, no worries, no worries, no worries. No worries, no worries. Was soll's da? Knopfdrücker. Beep, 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 Motherfucker. Nein, ich muss da den Laser anpassen. Okay, now just re-engage the system. Is this supposed to come off? It's the opposite of what it's supposed to do. Entschuldigung, der Hebel ist kaputt. Well, don't panic. Well, stop panicking if you are. Panicking. Yes, but I am. We need to find another way to stop this train. There's gotta be another way to stop this train. Well, start looking. We don't have much time. Ja, ich weiß schon, wie wir ihn aufhalten. 10 seconds, Alyx. It won't stay. You've got to hold it down. Ah! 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 Ah, lass mich! Ah, lass mich! Boah, leck! Boah, leck, Alter! Well, that worked. Yeah. Müssen wir weg. You okay? So, Pause. Noch ein Elektrozaun von der Pferdeweide über. Kannst da ja um deinen Teppich rundum bauen, dann bleibst du Mister Herr Kulzer, merci. Was haben wir jetzt da? Okay. Magazin. What the hell are those? I don't know. But we need to find Dad. Yeah, no, I know. I've just never seen those before. Was hast denn nicht gesehen? Han die komischen Fettbeideln da, was dären die da? Lasst's mich in Ruh. Leider, Ruh is jetzt. Irgendwie schauen die Typen aus wie der Mr. Bean, wo er sei Weihnachtsgans auf em Kopf hot. Da hast du zu 100 % recht. Merci dir. Keine Munition. Alter, wo hammer'n jetzt eigentlich? Es soll net eigentlich unser... That's your dad's prisoner pod. Oh my God. Where's Dad? Da muss der Pap sei. Der Pap is da irgendwo. Dad? Dad? Hallo? Dad! I'm over here, honey. Wo? I need help, hurry. Holy shit, Alter, was tust denn? Okay, I'm gonna reach out and pull you up. It's gonna be okay. You ready? Boah, leck, das is greislig gemacht, aber geil gemacht. Okay, ja, ich hab kein Wort. Wart, ich komm. Na! Ah, oh, der Gute! Späßle, Späßle. Da kommt er wieder! Da is der gute Alien Sepp! Alyx Vance, I have come to help, as I said I would. Thank you. Brutal Brudi! Stay there. I'm gonna figure out how to get over to you. No! Alyx, listen. The thing Russell and I found is some sort of super weapon. A super weapon? It's something big. They got it here in the QZ in some kind of vault, but they're about to move it. Where, I don't know, but it's gonna be soon. Then we gotta steal it before they do. Yes! And look, look. I managed to pocket this Combine data pod. If I can decrypt it, we can figure out how to use their weapon against them. So what's the plan? You head to the vault. I'll take this thing back to Russell's and get to work. Wait, where is the vault? Dad, where's the vault? Look to the northern star. Yes. Look to the star. Got it. Dad? It's right in the middle of the QZ, and it's big. Get above ground and see what you can find. I will accompany thee, Eli Vance, and ensure his safety. Du bist der Gute. Thank you. Nice. Ich mag aa zaubern. Dad, I'm gonna go find this vault. Go. Stay safe, baby. I love you. I love you too. I love you too. Love you too. Thank you. Alien Mann, I love you too. Bin extra nochmal zurückgekommen, da hättest du schon nochmal umdrehen können, du Arschloch. Hey, Russ. Keep an eye out for Dad, okay? I'll let you know if he gets here. When? When he gets here. Hackerman! Gelb, gelb, grün, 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 grün. Okay, first try. First try, bitch. First try, bitch. Drei, zwei, eins. Hoppla. Okay, doch net. What? Die waren doch nie so nah beieinander. What? First try, bitch. Mach die Tür auf, Brudi. Bin jetzt aa da. Und ich hab das komische Geisterjäger, Ghostbusters Analyseteil dabei. Was ist hier los? Gibt's hier 'nen Loot? Ich glaube nicht, dass es hier Loot gibt für mich. Ich möchte Loot. Furchtbar viel Loot. Bratata, bratata, bra, Ladevorgang läuft. So, Kinder, wie schauen wir aus? Polizist, irgendetwas in dem Wagen, von dem ich wissen sollte? Ich, nee. Polizist, ist es Koks? Ich, ja, aber davon sollen Sie ja nichts wissen. Polizist, stimmt, alles klar, Sie können weiterfahren. Mister Marcofono? Hey, ja, da ich sagen, also, ein Ladebildschirm geht noch, okay? Ein Ladebildschirm geht noch. Wie schauen wir aus? Wer ist noch da? Hand hoch. Ich muss schnell kurz mal was trinken. Wo ist mein Getränk? Wo bin ich überhaupt? Kenn mich nicht aus. Hallo? Hello? Wie gefällt's euch? Weiterhin immer noch. Ich mein, jetzt sin mer doch schon e bissel weiter fortgeschritten. Jetzt sin mer nimmer im Tutorial 3 Stunden lang. Es is schon was los. Jetzt kommt aa die Story so e bissel in Fahrt. Der Bab is wieder da, der Zauberer. Stell dir mal so e Ding, so e Harry-Potter-Spiel vor. So richtig gut gemacht wie des und du kannst zaubern mit deinem Zauberstab und musst schmatzen. Also mit, was weiß ich. Expelliarmus! Des wär voll geil! Wieso gibt's sowas net? Ich möcht Harry Potter sein! Jetzt! Sofort! Moment, kurz was trinken. Man muss aber e bissel trinken wie ein Vollidiot mit dem Teil auf, aber es hilft net. Birger, vielleicht legst du nächstes Mal einen Strohhalm zu. Köstlich. So, dann dun mer gar net lang umeinander. Ein Abschnitt geht noch. Und dann soll es gut sein für heut. Mir mögen ja noch e Zeit länger was von dem Spiel haben. Am Freitag kommt übrigens Resident Evil 3. Das werden wir aber am Montag spielen. Hirschi! Die Hände zum Himmel, drum lass uns fröhlich sein. Da tanzt sich da einer auf. Ne? Der Tanz, bester Tanz, so. Das ist der Gackerl-Tanz, bester Tanz. Hirschi und Rest, vielen herzlichen Dank. Wir spielen mal weiter. Zum Starten Trigger triggern. Getan. Getan, blöd. So, jetzt stellen wir uns wieder mal in die Mitte rein. Jetzt tut mir nämlich langsam auch mein Gesicht von der Masken weh ein bisschen. You know, Was? It got a bit messy back there, but we did get Dad back. Hey, Daddy. Yeah. Daddy's back. What? That's probably gonna draw some attention. Not probably, actually. It's definitely drawing attention. Attenzione. Look, they're looking for you now. Okay, so just be careful. Haben wir da nix zum Einwerfen? Kann man den Stor nehmen? Gib mir den Stor. Gib mir den Stor her. Nein, geht nicht. Warum kann man den Stor nicht nehmen? Kann man da irgendwas nehmen? Ja, das ist doch gut. Das ist doch gut. You know, if we can get this weapon, we could change things forever. Yeah. Also es geht offensichtlich auch um eine Superwaffe, wie wir gerade festgestellt haben. Together for a few hours now, but I want you to know I'm proud of you. Okay, you're under a lot of pressure here. Wow. Russ. So much pressure, in fact, that I, well, I hesitate to even bring it up, but I did notice that when you reached out for your father's hand, had he actually grabbed it, his grip would have crushed all the delicate sensors in the Russells. Ah, okay. Totally understandable, and would have been worth it, by the way, in this case. Right. Having said that, I have a hard time imagining another situation where that would have been the case. And much like your father, the Russells are priceless. Okay, so just, you know, moving forward. Russ, I promise your gloves are safe with me. Kann ich da irgendwie durch? Ich muss auf seine Handschuhe aufpassen, heißt's. Wer schmeißt da? MZ, ich hoff nur drauf, bis da eine einkommt und die angreift. Nein, die geht da nicht hinter. Da liegt auf alle Fälle ein Polymer dort. Und da irgendwie kommen wir, erstmal merci dir und zweitens, irgendwie müssen wir da reinkommen, ich weiß bloß nicht wie. Ich weiß bloß nicht hundertprozentig wie. Und das nächste Mal muss ich unbedingt schauen, dass die andere Kabelhälfte da nicht am Boden hängt, weil die jedes Mal hinter mir so schäbert und ich jedes Mal einen kleinen Schlaganfall kriege, wenn ich das hör. Und erschreck wie ein kleines Kind. So, auf müssen wir. Ah, da liegt aber viel Polyblech umeinander. Was haben wir da hinten? Kann man da oben hin? Aha, da schau her. Freilich kann man da oben, schau her. Wenn's da mal keinen Loot nicht gibt, dann weiß ich's auch nicht, du. Mach die Tür auf jetzt und lass zu, komm. Hallo? Was ist das? Oh! Orbanie bin auktin bled. Ah, du Mist. That was a nice shot. Oh, ring, ring, ring. The telephone. Ja, du, deine Mama ist dran. Sollst es von dem, weiß ich nicht, vom Aldi abholen. Hat ihr Bußgeld versoffen. So, was haben wir denn da? Bitte. Da kriegst du Chelsea-Grinsen. Also die gelbe Keycard. Ja, ich hab schon verstanden. Hey, Mister Valve, das hätt man nur mit Formen machen müssen. Ja, was tut denn der Farbenblinde? Der muss alle ausprobieren, die da haben. Wer denn? Hirschi! So, jetzt bin ich nur das Arschloch des Montags. Montags, es ist 10. Is egal, hab ich grad gesagt, mir spielen noch einen Ladeabschnitt. Ja? Den Abschnitt spielen wir noch fertig, wurscht, wie spät das is. Hocken wir alle gemeinsam zu Hause, wissen wir nicht, was wir tun. Wo is mei Karten? Wo is mei Karten? Give me the card. Wupp, wupp. Mister Hirschi vergeht's gut. Ah! Mit da, einfach hiehalten, oder wie? Und jetzt? Wie? Die legen wir zur Sicherheit, legen wir die einmal da so her. Ja, da steht's gut. What? Kim? Ab und zu is Tür aufmachen ein bissel unkomfortabel, muss ich sagen. Oh, da schaut's aber. Ah! Alter, du Arschloch, du Grindix! Ja, halt dein Maul! Stell da moi Street Fighter. Oh, Dad said he stole some files about his weapon. Ich hab nix verstanden. Data encryption. Eli's your guy. Oh. Systems, robotics, networks, I can make short work of those. But not data encryption. Might as well be an alien language. Scheiße. Well, it is an alien language. Anyway, look, Eli's your guy. Okay, irgendwas mit Alien Language, keine Ahnung. Kommt jetzt da ein Lift, wenn ich drauf drück? Kommt jetzt da wirklich ein Lift? Dann krieg ich aber einen Vogel. Okay, echt ein Lift! Schau hier! Ha! Brudi, bester Lift. So, wer flockt da umeinander? Gibt's da noch einen Loot? Gib mir Loot. Kein Loot? Schachtel to your face. So. Sehr schön. Wo haben wir? Muss ja nur einen Knopf geben. Drücken wir mal da hin. Okay. Okay. Nur die Ruhe, Kinder. Nur die Ruhe, Kinder. So, jetzt porten wir uns einmal da raus. Dann gehen wir mal wieder in die Mitte des Raumes. Was war denn das? Oh ja, was war denn das? Vorsicht, HEADCRAB, wo links? Was? Vorsicht. Headcrab von links! Ja, ich hab's da oben umeinander steppen sehen. Wie viel Schuss hab ich da drin? Das passt. Ach, fuck, Mann. Ach, fuck, Mann. Was hab ich da gesehen? Ah, Dosal. Ja, die fällt da von oben raus, ich weiß genau, was es ist. Der Sound ist halt auch noch so gut gemacht, dass du wirklich genau sagen kannst, wo das Drecksviech ist, gell? Alyx, look out the window. Holy crap. That's gotta be the vault. Yeah. Your dad didn't mention it was floating. So even if we make it there, we still have to get up to it. Oh, the cables! Look at all the cables attached to it. All we have to do is follow them. And break whatever's at the other end. And down comes the vault. Simple, easy to follow. Yeah. Hast du mal geschaut, wie viel Kabel das haben, guter Mann? Oh, was ist denn das für ein Drum? That's a lot of cables. Ja, was ich sag's ja auch noch. Das hat aber viel Kabel. Da war auch noch einiges vor uns. Naja. Solang Spaß macht, mach mit dir auf, habe die Ehre, liegt da Zigaretten. Oh, da hab ich ein Magazin gesehen. Oh, blaue Karten hab ich auch gesehen schon. Wo sind die blaue Karten her? Irgendwo ist das Viech. Ich weiß ganz genau, dass irgendwo das Viech ist. Und wenn's kommt, legen wir die blaue Karten da so hin, Zigaretten nehmen wir weg. Dann radier ich dir in dein Gesicht ein, du Huren! Friss den! Okay. Kann ich die blaue Karten nicht so mitnehmen, gell? Die kann ich auch nicht mitnehmen, weil's voll ist. Sehr schön. Noch irgendwas drin? Nein. Okay. So, Kinder. Wo gehen wir hin? Die blaue Karten. Blaue Karten, blaue Karten. So. So, da ist immer noch das Viech und das kommt jetzt beim Zurückgehen runter. Ist immer das Gleiche. Es ist immer das Gleiche mit euch. Ich weiß ganz genau, wie es läuft. Oh, leck, der Schuss war gut. Klopf mir selber uff d' Schulter. Hashtag ProGamer, Bitch. No, nothing. It's all about sending Was müssen des eigentlich immer umenanner spenden, wenn d' Leit grad schmatzen? Sieh's ei! I moa, die Kirten geht in d' Handruck. Was? I moa, die Kirten geht in d' Handrucksack. Hab i grad probiert, da is hinten runnergfallen. Herr Simsei, aber vergelt's Gott dir. Quarantine zone. On the plus side, that means Dad is still on his way back to you. We'd have heard if they'd Wo is denn jetzt mei Controller? And on the downside, getting to the vault isn't going to get any easier. Oh oh. I glaub, mei Controller is lar. Des erste Mol. Oh, beide wären lar. Ja, vielleicht kriegen mer noch a bissel was zamm. Schauen mer mol. Müssen mer uns dummen. Müssen mer uns dummen. Wo hab i jetzt die Karten hingworfen? Da liegt's umeinander. Wieder runnerfahren. Des fühlt sich komisch an. Also da, wenn's mit dem Ding runnerfährst, des fühlt sich seltsam an, muss i sagen. Du machst automatisch so, des is ganz komisch. Ganz komisch! So. Ja, i seh mei linke Hand leider nimmer, die is da am Boden, die is kaputt. Oh, Hand müde, Hand schlafen. Hand müde, Hand schlafi, schlafi. Schalt i nochmol ei. Des, moan i, wird nix mehr, Kinder. So, jetzt schicken mer uns zu. Ja, wird nix. Wird nix mehr. Haut net hi. Tja. Freunde der Sonne, des tut mir fast schon a wenig leid. Tut mir fast schon a wenig leid. Da muss i jetzt leider Gottes speichern. Was, i hab links aa noch a Taschen. Wie meinst du? Ach so, du meinst, ach so. Des weiß jetzt, des mag i jetzt noch schnell ausprobieren. Jetzt pass auf. Wart emol. Ja. Mir pocht's schon in der Mei Landsherr in den Handrucksack Hand. Mei Landsherr in den Handrucksack Hand. Ja, hab schon verstanden. Für mich is aber halt des da aa der Handrucksack. Und des is kaa Handrucksack, des is a Portal. Ja, wenn schon klug geschissen wird, dann gscheit. Merci dir. Ja, keine Ahnung, des hilft jetzt net. Jetzt muss i speichern. I hab schon gspeichert. Hilft net, Kinder. Des hilft net. Hilft net, kann i nix mache jetzt. So, wart emol. Ah! Warum? Ah! Was tut denn des? Was tut denn des Ding? Des scrollt die ganze Zeit nach. Is des bescheuert? Mein Gott, geht der alte Chat immer noch net. Ja, weißt, wie soll i mich denn da einloggen? Was? Mein Gott. Jetzt wart emol. Kann i da net runnerscrollen? Wieso scrollt denn der automatisch nach unten? Was is des für a Kack? Alien Isolation in VR. Ha. Ja, Freunde der Sonne, i kann leider Gottes mit dem Ding den Chat net gscheit bedienen, deswegen werd i jetzt wahrscheinlich aa nix mehr lesen kennen. Des is jetzt noch des Nächste, oder? Ja, dann müssen mer des da oben tun. Dann kennen mer mol feuerrote Fotzen anschauen, pass auf. Jetzt pass auf. Jetzt schalten mer mol den Kaas da aus. Den tun mer jetzt mol auf d'Seiten. Dann unterhalten mer uns schnell 5 Minuten. Und ja, dann tut's mir leid, da muss i beim nächsten Mal leider Gottes, muss i unbedingt die Controller aufladen. Die haben jetzt so, i glaub, dass i die noch net emol aufgeladen hab. I lüg net, i glaub, die hab i noch net emol angesteckt gehabt. Moment, Moment. Ja, i kann noch nix lesen. Jetzt pass auf, so. Ah, mein Fressbrett is tot. Was is, Herr Eichhorn? Vergelt's Gott, Alter. So, jetzt pass auf. Des tut mir jetzt fast leid, dass mer so abrupt aufhören müssen. Aber ja, mein Gott. Is halt irgendwann emol der Controller leer, hilft's net, hilft's net, hilft's net. So dermaßen schlimm schau i net aus. Aber ja, man schwitzt unter dem Ding schon, so is es net. Des muss i jetzt aa wieder herlegen, weil sonst hört's mich net. Man schwitzt unter dem Ding schon ordentlich, so is es net. Ja, mehr kann, des is dann gleich schon a wenig anstrengend dann, wenn du des runner tust und die Augen jucken a wenig. Aber des is völlig in Ordnung. Für die Experience, Alter, is des gern in Kauf zu nehmen. Des is bis jetzt des beste VR-Spiel. Also mit Abstand des beste VR-Spiel. Die besten Ideen, die beste Umsetzung, fühlt sich am besten an, beste Grafik, beste, keine Ahnung. Aber des war aa klar. Ja, des is einfach a Promo-Spiel für Valve Index. Und des is aa in Ordnung. Ja, des is völlig in Ordnung. So. Freunde der Sonne, das tut mir jetzt schon fast ein wenig leid, aber wir sehen uns ja am Mittwoch wieder um 20 Uhr und dann aber wahrscheinlich mit Doom und zwar mit dem Finale. Mir ist gesagt worden, am Mittwoch, nein, Schmarre, am Samstag, im Samstagstream, dass wir in Doom nur noch eine Mission haben. Und dann werden wir wahrscheinlich so eine Mischung aus Doom und Bladschmerz einfach machen. Ja. Mister Max Urban schreibt: Wie ist es so? Ist es wert zum Kaufen? Also, wenn du e VR-Brill hast, als Spiel auf alle Fälle. Also jeder, der das Geld in die Hand genommen hat für e VR-Brille, egal für was für eine, das ist ein Pflichtkauf, ist Half-Life Alyx. Pflichtkauf. Das ist mit Abstand das beste VR-Game, das du jemals spielen wirst bis jetzt. Und hoffentlich, hoffentlich treibt das die Verkaufszahlen für die VR-Brille wieder ein bissel an und das tut's garantiert. Steht auch fucking Half-Life drauf und es ist auch gut, ja, es steht nicht bloß Half-Life drauf, sondern es ist auch gut. Das war halt auch wichtig, natürlich. Aber dir für 1000 Euro e VR-Brill wegen dem einen Spiel kaufen, das bringt's natürlich nicht. Aber wenn's Geld natürlich umeinander liegt, dann kauf dir eine. Haben wir eh nichts zum tun. Tierfreundin schreibt: Dankeschön für die schöne Ablenkung an diesem besonderen Tag. So besonders ist der Tag gar nicht, außer dass wir jetzt bis zum 19. April daheim hocken. Oh mein Gott, genau wie ich's gesagt hab. Ja? Was meinst du aber auch, was am 19. April dann passiert? Meinst du, dass dann alles wieder ist wie vorher? Das können wir halt auch vergessen. Sie können's bloß nicht sagen. Sie können's einfach bloß nicht sagen, dass wir wahrscheinlich bis Juni oder Juli sogar daheim sitzen. Das garantier ich dir. Und dann ist alles hin. Also dann ist alles kaputt. Dann wird's richtig krass übel. Richtig übel. Deswegen europaweit, wenn nicht sogar weltweit, das Ausmaß annimmt, so wie es in Italien bereits ist und in Spanien jetzt dann ist und in Frankreich dann so ist, dann schauen wir mal zu den Amerikanern um. Der scheißt sich überhaupt nichts, was diesen Virus angeht. Da geht die Welt unter wahrscheinlich. Also da bin ich echt gespannt, ob der da zur Verantwortung gezogen wird, dass er wortwörtlich in Kamera sagt, bevor der Aktienkurs sinkt, schau ich euch beim Sterben zu. Das ist halt schon, pff, Alter. Was soll ich da sagen? Naja. Verschrei's bitte nicht, weil ich mag meine Arbeit behalten. Sari, Lorenz Sari schreibt das, du, das verschrei ich nicht, ich sag das bloß so realistisch, wie ich kann. Und ganz ehrlich, ich sag auch, das mag ich nicht laut sagen, weil nicht, dass noch einer aus der Arbeit zuschaut auch. Aber ich seh uns fast alle arbeitslos in 2 Monaten. Alle, durch die Bank. Weil das jede Branche betrifft. Jede. Weil die eine von der anderen abhängt. Und das ist halt das Grässliche. Das ist das Grässliche, aber das umreißt noch keiner, glaub ich, was das für Ausmaße hat. Das wird richtig übel. Richtig ekelhaft. Leider. Naja. Mister CMT Crafter Bavaria. Birger, hast zu viel Geld, weil du die Brille gekauft hast? Das ist eine berechtigte Frage. Ich daat mir privater Natur niemals, niemals, wenn ich nicht Streamer wär, ja, hätt ich mir niemals dieses Ding gekauft. Das muss ich auch ganz ehrlich dazu sagen, meinst du, dass ich bescheuert bin und 1000 Euro für das Ding ausgib? Niemals. Zumindest nicht, bevor ich es nicht bei irgendjemandem ausprobiert hätt. Aber in meinem Bekanntenkreis hat's keiner. Ja, im Bekanntenkreis schon, aber nicht im engeren. Ja. Da ich aber halt mal, ich sag einmal geschätzt, an so einem Abend 5, 6, 7, 8000 Leut unterhalte, die da so in 2, 3 Stunden vorbeischauen, rentiert sich das schon. Ja? Und es macht auch Spaß und ich glaub, es war eine gute Entscheidung, dass ich mir das Ding gekauft hab. Ja? So. Ja, Herr Dampfexpress, du darfst dich auch angesprochen fühlen. Du bist da ein bissel gemeint. Birger, es gibt Doom VR, aber das alte halt. Ja, da wird man, glaub ich, schlecht. Ja, da kann man sich nicht teleportieren, da rennst du in freier Bewegung umeinander und dann noch sauschnell und was weiß ich. Vielleicht, wenn wir Half-Life Alyx durch haben und ich noch ein paar mehr Stunden in VR hab und gewohnter bin und besser dabei bin, können wir ja mal was anderes ausprobieren mit flüssigem Bewegung und so weiter und so fort. Vielleicht tue ich mich da dann leichter. Das tät ganz neue Türen öffnen für ganz neue Spiele. Sieh Pavlov VR, was sowas ist wie Counter-Strike, bloß für VR, und so weiter und so fort. So, Jetzt is aber aa gut. Freunde der Sonne, vielen, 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 vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Wenn's eich gfallen hat, auf YouTube lasst's en Like da. Für alle Neie, ich stream jeden Montag und Mittwoch um 8 auf d Nacht, 20 Uhr. Normalerweis bis 10, vielleicht aa mal e bissl länger, vielleicht aa mal irgendwann amal e bissl weniger lang. Ja, bin aa bloß e Mensch, hab vielleicht aa irgendwann amal keen Bock net. Und ich seh des da immer noch net als mei Arbeit, sondern es is mei Hobby, es is meine Freizeit, mehr oder weniger. Und ich hab Spaß dabei und so soll's auch bleiben. Eine wunderschöne Nachricht gibt's auch noch. Am Freitag kommt endlich Resident Evil 3. Des werren mer sofort am Montag natürlich auspacken und dann gibt's abweg, dann hoff ich, dass mer am Mittwoch mit Doom fertig werren. Und dann hammer quasi Montag Resident Evil 3, Mittwoch Half-Life Alyx. Passt. Ja? Passt erst mal. Ob's am Wochenende en Stream gibt, weiß ich net, weil ich wahrscheinlich mei Büroherrin herricht. Seht's dann am Montag. Ja? Ich hab aa, glaub ich, also ich hab net, glaub ich, hab so vorher Beutel gmacht. Shit is going to be improved mit LED und so'n Scheiß. Ja, mal schauen. Ich hab mir e paar geile Poster machen lassen. Die werren hoffentlich unter der Woch irgendwann gschickt. Jo. Dann tät ich sagen, vielleicht probieren mer aa mal Doom VR aus. Des is des 2016er Doom. Hab ich aa schon gspielt. Aber nie durchgspielt. Jo. Dann tät ich sagen, am nächsten Lied wird übrigens auch gearbeitet. Ja, kommt auch irgendwann im Laufe des Aprils. Des is so mei Plan. Jeden Monat eins, damit einmal e Zeitplan steht. Wenn ich's einmal net schaff, ja, dann hab ich halt Pech gehabt. Wie groß ist Half-Life Alyx auf der Platte? Mister Fruit Reloaded, das beantworte ich dir doch noch schnell. Moment, da schau ich noch. Moment, Moment, Moment. Zum Oberladen, glaub ich, waren's 27 Gigabyte. Zum Runterladen auf der Platte sind's, Moment, Grützi, fix, wo is denn? Steam, Steam Apps. Common, Half-Life Alyx, ich gucke. Oh, 63,1 Gigabyte. Aber zum Oberladen waren's, glaub ich, die Hälfte. Also um die 30 Gigabyte. Nichts zu danken, mein Herr. Ich sag danke fürs Zuschauen. Ja, Ferien bis 1.9. Ich sag, dass ihr Ferien habt bis 1.9., ja. Also Schüler, die grad keinen Abschluss haben, bei denen kann's noch was sein, aber der Rest, garantier ich euch fast, ihr habt Urlaub bis September. Außer unsere Regierung ändert seine Meinung mit Flatten the Curve in infizier flächendeckend alles so schnell wie's geht, damit der Großteil der Bevölkerung immun is, ja, weil des is ja letztendlich der Plan, um den Virus klar zu kriegen. Ich sag's euch, wie's is, ich möcht ja keinen verunsichern, aber das wird nicht laufen. Das wird nicht laufen. Schaut's doch rundum, schaut's alle um an unsere Grenz, alle. Alle. Italien, Alter, ohne Scheiß, mein Beileid nach da unten, des passt eigentlich gar net in deinen Kopf, weil da sterben Leit weg, des kann. Jetzt trifft's Spanien, die han so kurz davor, dass bei denen zugeht wie in Italien. Der Österreicher macht uns immer vor, wie mer's machen sollen, und der Söder macht nach, was aa gut is und net auf die Mama wart. Ja. Bleibt's einfach daheim. Okay? So selten einkaufen, wie's geht. Fragt's eiere Leit, fragt's eiere Großeltern, ob's für sie einkaufen gehen kennt's. Ihr habt's Zeit ohne Ende, geht's allein. Da muss ich mich aa e bissl an der eigenen Nase packen, ja. Ich fahr aa miteinander mit der Frau zum Einkaufen, weil mir im Prinzip getrennt voneinander einkaufen. Sie kauft sich ihr Zeug, ich kauf mein Zeug und da müssen mer nun mal zu zweit fahren. Weil ich net einseh, dass einer auffahrt, wieder runnerfahrt und dann fahrt noch einer auf und wieder runner. Was is des? Also keine Ahnung. So. Dann tät ich sagen, bleibt's daheim, bleibt's gesund. Mir sehen mer uns am Micker. Voraussichtlich mit Doom und Bledschmatz. Wenn mir in der Zwischenzeit was anderes einfällt, dann lass ich's euch wissen. Mittlerweile, weißt, Doom hat mir so e bissl gezeigt, dass die Community durchaus offen is für andere Spiele. Also Doom hab ich eigentlich net im Stream gesehen, sag ich euch ganz ehrlich. Da's euch aber mittlerweile wurscht is offensichtlich, irgendwie hat sich die Community geändert im letzten Jahr. Früher, also vor einem Jahr is geschrien worden: „Wann gibt's denn mal wieder Bledschmatz?“ Un jetzt, wenn i en Bleedschmatz mach, is die erste Frage im Chat: Was spielst denn heit? Warum spielst denn nix? Was spielst denn heit? Hey, i weiß aa net. Ja, un der Bergl hat recht, am allermeisten bin i gspannt, wie sich die Situation in America, fuck yeah, regelt. Do bin i aa gspannt. Des wird ganz übel bitter. Also do hinten wird's ganz übel bitter, Alter. Hundertprozentig. Des kost en Trump, awwer aa Guts hat's, weil es kost en Trump sei Wiederwahl. Des kost en sei Wiederwahl. Wenn en die Amerikaner nochmal wählen, dann is eh Hopfen un Malz verloren. Is alles klar. So, jetzt is awwer Ruhe. Freunde der Sonne, ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Wir sehen uns nächsten Mittwoch um 20 Uhr. Ich wünsche euch eine schöne Zeit. Bleibt zu Hause, bleiben Sie gesund. Küssen Sie Ihre Kniescheibe von mir. Richtig gehört. Vollkommen richtig gehört. Wenn's euch gfallen hat, Daumen nach oben net vergessen, Follow dalassen, Abo dalassen, Glocken aktivieren. Un dann geht jetzt jeder auf Spotify un hört sich Weißblaue Karos an. Dann geht's uns alle wieder a Hauseck besser. Un jetzt schleicht euch ins Bett. I spiel noch irgendwas anderes wahrscheinlich sogar. Mal schauen, awwer jetzt wasch i mir erst einmal mei Goschen un geh duschen. Haut euch eini, bis Mittwoch. Habe die Ehre. Wo ist mein Mauszeiger? Wollen Sie den Stream stoppen?